No, ob heit der Ton geht? Bin gespannt. Ah, leck mir am Arsch, Timmy Boy, san mer mir synchron, ne? Das is a Wahnsinn. Jetzt warten mer erst mal, bis ich mich selber hör. Das is mal das Erste. Stift weg. Stift weg, Stopsel weg, ich seh mich, das is einmal gut, ich hör mich, Timmy Boy, der Brunner Max aa. Heit vorm Timmy Boy, na, warst net. Ja, Brunner Max, da mein ich, musst du früher aufstehn. Timmy Boy, grüß dich daheim, Brunner Max, merci, Timmy Boy, merci. Rest, hab ich! Miau. Schön, was ich gefunden hab. Ja? Dieser ungeschriebene Gaming-Verhaltenskodex löst den boarischen Verhaltenskodex ab. Wenn mer mir Miezi-Spiel spielen, Miezi aber aa Schlaußer grein. Und ja, das sind immer noch die, die ich damals aa schon gehabt hab. Warum ich sie nicht aufhör, weiß ich nicht. Ha, Franz, jetzt, wenn mer die Resub-Geschichte noch vorlesen darf, dann war's ein richtig schlechter Witz gewesen. Dankeschön für 38 Monate, Franz. Kuss auf die Nuss. Na, Bazooka Joe, was, Birger, wo? Schönen guten Abend, wo? Was is denn jetzt wieder? Wehe, da kackt jetzt wieder mittendrin irgendwas ab. Krieg ich en Vogel. Warum macht sich denn da eigentlich Spotify immer von selber auf? Das weiß ich nicht. So, grüß mal en Haufen rein. Habe die Ehre an den Staudi, an den oder die Aldina, ich hab's schon wieder vergessen. An die Steffi, an die Erdnussbrot, an den Schal, an den Toto, an den Cyberfox, an den Lefty Leon, an den Riese Mike, an den Robert De Niro, an den Zach, an den Capricorn, an den Knechelsitz, an die Freier, an den Bösel, an den Knädelwutzel, an den Dominik, an den Bernie, an den Fanboy, an die Regina, an den Robert De Niro. Der Fanboy schreibt einfach nur. Als hättest du's noch nie gesehen. Ja, ich brauch unbedingt so ein Headset, wo schon Miezi Ohrwaschel drin sind. In Pink. Sich vor Lachen, auf dem Boden wälzen, Hashtag Da musst viel früher aufstehen. Ja, sechstens Timmy Boy, der Timmy Boy is aber aa Pro-Gamer. Panda Lifestyle! Rest in peace, Mr. Headphone User. Panda Sepp! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Ab in den Chat, habe die Ehre, Panda Sepp. Wer nicht mitmacht, is ein Kacknudel-Sepp. Und hat keine Miezi-Ohrwaschel und is ein Behinderter. So. Wer war dran? Oh, der Dampfler mit 43 Monaten. Ubu, Catgirl, Birger sein, wann gibt's ein Seitenschläferkissen von dir? Nein, es gibt, gehst auf onlyfans.com, Geldgeiler Wichser, da kannst Feetpics kriegst da von mir. Ja, mit so Katzensocken. Meinst du, irgendjemand daheim ist und einen Ständer kriegt? Ich glaub schon. Mindestens einer ist bei euch jetzt daheim, der einen Ständer kriegt. Ich garantier's dir. Es gibt so 20 Prozent finden's peinlich, 79 Prozent finden's lustig, 1 Prozent kriegen Ständer. Mann, ich weiß nicht, warum so viele Leute fragen, gibt's keine Bestenlisten mehr? Das weiß ich nicht, Leute. Ich hab meine Bestenlisten da, da steht oben Top-Fans. Wer ist Erster? Der Sidewinder Sepp ist Erster, der Jodelmax ist Zweiter, der Sprengi ist nur Dritter, der Staudi ist Vierter, die Steffi ist Fünfter. Hey, was da wieder los ist. Ich find's so geil. Es ist so eine sinnlose und absolut abgrundtief nutzlose Scheiße, dieses XP-System. Und es gibt wirklich Leute, die fragen, das ist weg. Wieso ist das weg? Ich mag's wieder. Warum, Alter? Just why? Just why? Why? Nutzlos as fuck. Timmy Boy, merci für den Euro. Vorstand anrufen, ich brauche Genehmigung für dritte Mitgliedschaft. Ja, so funktioniert das nicht. Die Einzige, die bestimmt, wann der Vorstand angerufen wird, bin ich. Das ist schon vorbei. Freier, merci für 30 Monate. Ja. Kanterwolf, merci für 60 Monate. Beobacht mich nicht, ich kehr nur schnell durch. I don't care. Merci dir. Herr Sesselsepp, merci für 21 Monate. Mir gefällt's da gut. Mir gefällt's auch gut. Mr. Chickslixen. Habe dritt, nach der Ewigkeit hab ich's auch mal wieder live geschafft. Perfekt zu den Miezis. Ja, bei den Miezis nicht da. Mr. Scarecrow! Wer zu den Miezis nicht da ist, hat verloren. Der Scarecrow ist Mitglied geworden während den Miezis. Ja, seh schon. Miezis sorgen für Mitgliedschaften. Hab ich schon gesehen. Mr. Scarecrow. Gut, das ist jetzt nicht so ein, soll ich sagen, unique name. Aber warst du nicht schon Mitglied? Was ist denn heute? Da war ich gern! Was ist denn heute? Gibt's heute wieder Mitgliedschaften umsonst oder was? Mr. Scarecrow, Mr. Brunner Max, welcome to the squad. Merci für eure Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Habe die Ehre, Max, habe die Ehre, Scarecrow, wer nicht mitmacht. Fällt mir bald nichts mehr ein. Das ist ein gnadenloser Huren. So, jetzt sind wir beieinander. Bazooka Joe, merci für 9 Monate. Der Meister schon einen Monat dabei und auf weitere Monate Miezi. Noch haben wir kein Miezi nicht gesehen. Ich bin kein Miezi. Ich bin, Miezis sen aber aa super. Was für Ding? ACAB. All cats are beautiful. ACAB, all cats are beauties. Miau. Flo, merci dir. Kuss uff die Nuss. Rick, merci für dein Zwickel. Mizi, erwartet uns do a Stray-Verschnitt? Na, ich glaub net. Ja, wobei Stray war aa gar net so untraurig, gell? Wenn ich mich, das is übrigens 3 Johr her. Uff en Tag fast genau. Un Hello Kitty Big City is übermorgen vor einem Jahr. Es is so absurd, wie dermaßen beschissen schnell Zeit vergeht. Ich könnte kotzen. Also uff de eine Seit find ich's natürlich geil, weil es steht der Urlaub vor der Haustür und Sommerpause vor der Haustür. Natürlich frei ich mich do. Die tut jedes Jahr gut, einmal en Monat nix do, also wirklich nix, nix do. Und egal ob do oder in der Arbeit oder sonst irgendwo, einfach nix. Aber natürlich, das Problem is, das is dann genau so schnell wieder vorbei. Bis du schaust, hocken mer im September, bis du schaust, is Oktober, Alter. Leck mich bloß am Arsch, bis du schaust, is wieder Weihnachten. Ich weiß net, was das soll. So, jetzt hab ich wieder 1000 Leit übersehen. Flo, merci dir. Tobi, merci für 36 Monate. Wurzelsepp, merci für 6 Monate. Cornflakes, Cornflakes is wichtig. Merci für 5 Monate. Löwensepp, habe die Ehre, Birger, schöner Stream, wie immer, is fit, natürlich, Alter. 3 Wochen vorm Urlaub brauch ich mich jetzt nimmer beschweren. Franziskaner Weißbier, Weißbierzeit im Sommer. Lass dir schmecken. Ich hoff, es is Zitrone drin. Wenn keine Zitrone drin is, gehst und holst eine und tust es rein. Und dank mir später dafür. Stocki! Na, wobei du so ein Biersäufer bist, das hast du mit Sicherheit schon probiert, dann, wenn keine drin is, hast du einen Grund dazu. So, jetzt halt. Stocki! Merci für 5 Euro. Gib mir XP, gell, geiler Wichser. Also, fördert das bei wirklich irgendjemanden, Donations einer zum Scheißen, bloß dass er da in dem einen Stream XP hat? Die eine Sekunde, nachdem ich den Stream zugemacht hab, kein Schwanz, inklusive mir. Ich sag's jetzt, wie es is, nee, ich red nicht von deiner Donation, sondern von dieser Top-Fans-Listen. Inklusive mir nirgendswo steht und keinen Schwanz interessiert. Das kann nicht auch ernst sein. Wer donatet wegen XP? Ja, du! Du Kasperlkopf! Verzeih auch nichts anderes! Jürgen! Merci für 60 Monate, 5 Jahre, absolute Loyalität wird so gewürdigt bei mir. So, das war's auch schon wieder. Merci, Jürgen. Dani, du bist schon 5 Jahre und 2 Monate dabei. Auf einen guten Stream, ich hoffe sehr. Es kann aber auch passieren, dass das ein wenig zum Trinzen wird. Kann da sein. Ich hab so das Gefühl, es ist ein trauriges Spiel. Also meine ich wirklich ernst. Könnte sein, wir werden sehen. So, Timmy Boy, miau, miau, miau. Okay, ich hab's einfach vorgelesen, weil ich Behinderter bin. Und miau muss man einfach immer vorlesen. Ja, ja, aber, merci für 13 Monate. Bin auch da. Was? Das ist der Zifixler. Bin i heint aa amol wieder live dabei, glei an Fünfer einerscheißen. Victory-Geste, Raute Spende für Klima. Spend's, ja, ja, stimmt. Spend's, wenn ihr mir Geld spend's, dann wird's wieder normaler. Muss man wissen. Was ist denn eigentlich mit dem Weißabgleich los? Schau dir mal das an, ich schau kurz aus wie ein Toter, dann schau ich aus, als wär ich 4 Wochen in Ägypten gewesen. Was ist denn da eigentlich schon wieder kaputt? Weiß kein Mensch. Ich weiß nicht, was die ganze Gerätschaft-Scheiße soll. Da merkt sich nix irgendwas, was ich irgendwie einstell. Leute, Dankeschön. Mein Meiker, merci für den Fünfer. Nee, wir doch nicht. Ja, MXP wo? Ja, genau. Andi Wand, merci für 39 Monate. Hey, servus, servus zurück. Quaton, endlich mal wieder dabei. Zeit ist. Swan, Bruno Max, merci für den Euro. Ja, für eine Donation über direkt PayPal kriegst du kein XP. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Leute, übrigens, für mehr XP nehmt den Donation-Link in der Beschreibung. Ja, was soll ich sagen, ey? Na, für dei Lidl-Klima. Was ist denn der Lidl-Klima, Alter? Müsst jetzt fix, was ist denn der Lidl-Klima? Das hab ich nicht verstanden. Alex aus Ö! Mö! Spazieren mit dem Hund und der Birger ist online mit am Katzenspiel, ist Codex Pieces Game. Mö! Schaust jetzt du unterm Spazierengehen einen Stream an? Bist du komplett geschubst, Alter? Was ist mit dir? Rexonas, merci für 50 Monate. Wie viele Leute haben mich wieder übersehen, Alter? Es tut mir so leid. Rexonas schreibt mit. Also, das ist ein Arschloch. Hem Split Fiction angfangt. Nach über 50 Depth Hammer zum Herr Sally, das freut mich. Es ist mir ein Fest. Gott sei Dank sind wir mir nicht die Einzigen, die alle 2 Minuten, hätte ich fast gesagt, aber alle 60 Sekunden mindestens zweimal sterben. Sally, merci dir. Timmy Boy, XP ist wichtig und richtig. Nicht. Absolut richtig. Nicht. Herr van Hinten. Bist du gescheit? 2 Jahre schon. Ja, Zeit vergeht. Auf den schönen Stream. Grüß aus Graz. Wie kommst du auf das? Bist du gescheit? Wie kommst du auf das? Wir haben jetzt da wieder 25 Euro reingeschissen! Pro-Gamer brauchen koane XP, miau. Da oben schon wieder, der kurze Saftblob, und dann ist es wieder weg. Ich weiß nicht, was die Kacke soll. Ich tu's einfach retriggern. Ja, du bist lang nicht dabei, ich spar mir meine Ansage. Merci. Ist das, was da? Dafür mach ich Werbung, Bepanthen-Creme. Hier könnte Ihre XP-Werbung stehen. Unterstrich Birger Pock. Ja. Da, Donation. Was is denn mit dem Weißabgleich? Schau mal kurz aus, war ich tot? Probieren. Schau mir das an. Oh, ich bin da. Oh Gott, mir geht's so schlecht. Keine Ahnung. Oh, ich hab mich gegen Corona impfen lassen. Nein, hab ich doch nicht. Was? Wi du mu ma zollen Fiat XP wost so a den des sa, dann bist ja da XP-geile Wichser. Na, ihr seid die XP-geilen Wichser. Das ist jetzt nochmal der Opa, damit's einblendet wird. Das ist wichtig. Pro-Gamer brauchen koane XP, miau. Merci dir. So, haben wir's jetzt? Ich glaub, du hast einen Blutmangel. Nein. Geimpft? Ungeimpft. Geimpft? Ungeimpft. Oh Gott, jetzt wird jetzt der Stream wieder, ich mag das Wort nicht sagen, was da vor 5 Jahren angegangen ist, ist unten wieder ein Disclaimer dort. Ja, dann spielen wir 2 Stunden Katzenspiel. Oh Gott im Himmel. Limsepp, hast du eigentlich meinen Kommentar unter dem ersten Blacksmith Master Stream gelesen? Hundertprozentig, aber ich hab ihn nicht auswendig gelernt, es tut mir leid. Timmy Boy, merci für den Euro, Stocki, merci für den Fünfer, Freier, merci für den Fünfer, gleich mal ausprobieren. Ihr seid so behindert, das ist unaushaltbar. Wie spät ist es? Es ist 11 nach. Warum schreibt keiner? Es ist 10 nach. Oh, der Odinson. Das ist der Einzige, der es wieder schreibt. Ja, du weißt also, was es ist. Ja, weiß eh, was es ist. Kniddelbutzler. Schwarz-weiß, 70er Birger. Ja, stimmt, hat's ein bisschen. Ja, jetzt müssen wir das ein bisschen flimmern und flackern, dann werden wir 70. Ich weiß nicht, was das soll. Weil meine Arme haben dieselbe Farbe wie mein Gesicht. Was wird's denn da? Was ist denn das? Mach den Weißabgleich aus jetzt! Kriegen Vogel. Da, 10 nach is. Ruhe jetzt. Das Fipsi, merci, das Geilste, danke dir. Gsödel Michaela, du bist jetzt die Letzte. Sonst krieg ich einen Vogel. Ah, herzlich die schöne Musi. Der Eiler, merci für 42 Monate. Löwensepp, merci dir zweimal. Timmy Boy, merci. Stocki, merci. Freier, merci. Rest, Gsödel Michaela, ist immer gut, seinen ganzen Namen zum Schreiben. Das ist das Nächste. Kuss auf die Nuss, ich freu mich auf das super Mizi-Spiel. Ich hoffe, es ist super. Freier! Funzen, gleich noch mehr. Halt jetzt dein Fotzen, du. Ich find irgendwie, zu einer Frau Trottel sagen ist irgendwie unpassend. Was sagt man da? Schäberbichsen. Ich weiß auch nicht. Halt dein Fotzen jetzt. So. Mau. Bitch. Den hab ich übersehen. So. Phänomenal! Er scheißt am 25er einer. Bin auch da. Schöne Grüße aus Oberösterreich. Wo, ja, was sonst? Hab einen guten Miez, Miez. Miezi. Freier, du bist lang genug dabei, Freier, du weißt, wie's gemeint ist. So, ich seh allerdings schon, ich muss die Cam noch ein bisschen professioneller platzieren da, so. Das ist natürlich nix. Das gehört alles sauber eingestellt während dem Stream, das ist wichtig. Gut, das Problem ist, dass ich's vor dem Stream ja schon eingestellt hab. Und hab ich mir zumindest ausgedacht. So, hallo! Miau, miau, Motherfucker! Was ist denn mit euch? Was ist so, was ist denn mit euch? Um 10 nach fangen wir das Spiel an und nicht mit 50er umeinander schmeißen! Kriminalfeuer, Himmel, Sack, Zement! Gustl, keine Vollbier-Babystrampler, if you know what I mean, lol. Gibt's dann wenigstens Vollbier-Squad-Latzerl für meine 3 Monate alte Kartoffel? Wer sein Kind liebevoll Kartoffel nennt, soll eigentlich von mir ein handunterzeichnetes kriegen. Aber es tut mir unfassbar leid, es gibt wirklich keine Babystrampler und Baby- und Kleinkinderzeug und hier Vollbier-Squad-Geschichten mehr, weil's einfach mit Alkohol in Verbindung gebracht wird und deswegen haben sie diese Produktkette ausgenommen. Ich hab schon mal nachgefragt, hey Leute, seid ihr behindert, die daten mir das, teilweise fragen mich Leute danach. Wo ist das? Ich mag's haben, ich mag's haben und es gibt halt einfach keine mehr. Das ist wieder das nächste Beispiel. Aber so leid's mir tut. Timmy Boy, merci jetzt. Herr Gustl, 50er ist zu viel, du weißt es. Ich würde dir den Gefallen tun, aber ich kann nicht. Herr Phänomenal auch. Dankeschön, Alfario. So, Schluss jetzt mit Spiel jetzt! Miau, miau! Bitch! Ja, warte mal, ich muss mit meinem Mauszeiger noch rausfahren, weil die rote Kasten, die irritiert mich. So. Was ich schon mal super find, ist, mit der Maus und Tastatur spielst, dann ist dein Mauszeiger eine kleine Pfoten. Da halt ich meinen Per Anhalter aus. Meine Damen und Herren, spielen wir heute Copycat. Gunrim, perfekter Weißabgleich für den Oktober, ich freu mich. Ist nimmer lang hin, leider Gottes. Wir spielen heute Copycat. Ja, es ist fast schon ein ungeschriebenes Gesetz, dass wir im Sommer mindestens ein Mizi-Spiel spielen. Und heute ist es soweit. Hoffentlich gibt's bis nächstes Jahr wieder ein neues Mizi-Spiel. Ja, vor 3 Jahren war's Stray, Vorletztes Jahr hammer auslassen, das stellen wir uns einfach vor, da war Meow Meow Motherfucker und letztes Jahr war Hello Kitty Big City. Und alle Spiele waren nicht schlecht. Ganz im Gegenteil, Stray war sogar ziemlich gut. Und seit nicht allzu langer Zeit gibt's Copycat. Und das hauen wir jetzt rein. Spielen, meine Damen und Herren. So. Auswahl des Levels. Es gibt Level. Neues Spiel. Ein neues Spiel beginnen. Schauen wir mal, was das so kann. Copycat behandelt sensible Themen wie familiäre Traumata, Verlassenheit, Selbstmordgedanken und andere emotionale Belastungen. Okay, tschüss! Ich hab das bloß fertig gelesen, ich hab's nicht gelesen. Haha, didn't read! Miau, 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 miau. Für ein optimales Erlebnis schalten Sie den Ton ein. Zu Hause ist nicht der Ort, an dem man lebt, sondern wo du am meisten gebraucht wirst. Oh Gott, wenn's so schon wieder anfangt. Der unfamiliärste Motherfucker, der umeinander rennt, Alter. Amazing. Der 5. Juni. Ist das ein Bildl oder ist das ein Schatten? Oh no, das ist ein Tierheim. Ah. Schaut aus wie der Brocken, Alter. Brocken ist eine von meinen Katzen. Eine von drei. Die schaut aus wie Mizi, bloß. You must be excited. The kittens are just up ahead. Oh, leave the kittens for the children. Gotcha. Then let me show you our adult cats. Forgive me, but haven't we seen you around here before? You come in a few weeks ago looking for a missing cat. Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same. It's a little walk down the hall. Are you okay? I'll be fine. I'm not dropping dead anytime soon. So genau so ausgeschaut jetzt grad. Bin ich die Olive? Bin ich 400 Jahre alt und hab grad ein Flashbang auf A-lang gefangen. Ja, Buck, merci dir. Ich trink nur an Tagen, die mit G enden. Und mittwochs. Ruhe jetzt. Herr Mauling, Kuss auf die Nuss, Dankeschön, danke an den Rest, Ruhe jetzt. Well, here they are. Don't be shy. They look pleased to meet you. Schaut keiner aus wie der Brocken. Ich will sie nicht haben, aber mir, glaub ich, sind wir die Katz oben in der Mitte. Go on. Get a little closer. Looking for something in particular? Yes, actually. Actually? Weiter? Also, ich kann mir jetzt aussuchen, wie ich ausschau, oder was? Now that one? Schaut am kaputtesten aus. Greedy guts. Don't let it take advantage of you. Ah, Greedy Mizi, meine. Schwarzi Mizi. Oh, this one is nice and healthy, considering it was born in the walls of an apartment block. Wo Mizis überall geboren werden. Dann muss ich nochmal eins weiter. Geht bloß nach rechts. And this one will meow at absolutely anything that moves. Birds, bicycles, Vogel! Even the microwave. This sounds like a cat to me. Oh, orange cat. Don't do the orange cat. And knock things off the table. Tricky lady. Tricky lady, schaut auch gut aus, schaut auch gut aus. Also bis jetzt bin ich bei vier oder fünf. Was haben wir da? This one has an amazing sense of smell. Must have been a dog in her previous life. Ich glaub, also ich komm bloß zwischen denen sechs rein. They're all up to date with their vaccinations and in tip-top shape. Tip-top shape! Sagt er jedes Mal was, wenn ich da vorbei. Older cats traditionally are more difficult to home, but they have the biggest hearts. Ja, es ist auch die Mizi. The biggest, nehmen wir die Mizi mit the biggest heart. Oder ist die greedy one? Nimm die rote. Ich glaub auch. By the way, going with an older cat means you don't have to litter train it. Keine Katzenklo-Training, ne? Ich glaub, ich nehm die Orange. Through no fault of their own, these cats have all found themselves in this shelter. Ja, die werden nicht mit zwei. Was? Persuasive. Get to know all the cats in the shelter. Ah, haben wir Achievement gekriegt schon, ja? Die nehmen wir! Adoptieren. Is she the one? She's the one. Yes. Yes. She's the one. Great. This cat is very active. She'll run around the house all day long. Are you sure you're okay? Und jetzt haben wir einen Herzinfarkt und wir kippen einfach um. Ich fühle mich nicht so gut. Ich sag, es geht mir gut. I said I'm fine. Der Sture, Alter, das her bis daher. Big responsibility. Are you sure you're capable? I've raised a daughter. I can handle a cat. All right. Let's get the adoption underway. Allee für den arroganten Unterton hätt ich schon aus dem Tierheim ausjedroschen, das Rindviech. Na, scheener Ladebalken, schau hi. Muss mich a bissel weiter hobe, damit ma meine Katzen noch schun sieht, damit das Bild perfekt is. Let's fill out this form together. Cat Shelter. I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward. Kuss auf die Nuss, ich danke dir, nicht du mir. I agree to treat this cat in a humane, loving and respectful manner. Das is das Wichtigste. Der Katze gegenüber respektvoll zu sein, ja? Und wenn die Katze wünscht, der Katze genannt zu werden, dann nennst du sie auch der Katze, okay? This cat will live under my roof and have a place to call home. Unterschrift. Ihr seht sie drunter. Aha, so, genau so unterschreibt ma. Ich weiß nicht, wo ma da sin, aber She's all yours. She's found a new family. She has. Oh, she has. Übersetzung passt bis jetzt, Eindruck hab ich bis jetzt auch, ja. Soweit ich das beurteilen kann. You okay back there, darling? Ich bin nur dabei, dass ich der Aki-chan ihren Text leg. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Geht obi wie Butter, geht obi wie Butter. So, was hammer da? I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them. You agree? Is total gelogen, die hat einfach irgendjemand mit heimgenommen, der am besten ausschaut. Sag's, wie's is. So wie's immer is. Dieses Scheißgelaber. Geht mir sowieso komplett auf den Sack, auch beim Fortgeh. Ja, ein Scheißdreck. Das Erste, was du tust, du schaust dir auf den Depp oder auf den Arsch und umdreht, weiß ich's nicht. Was deren Frauen eigentlich bei uns? Braucht sie mir nicht verzählen, dass sie mir ins Gesicht schaut. Hör mir doch auf. Was denkst du, schaust du mir den Ranzen ab oder nicht? Sag's, wie's is! Is er fett wie ein Schwein? Weg, weg! Is da, was soll ich machen? Devil Driver Mike nimmt den Höhlentroll. Der Mann hat Ahnung. Auf den kannst du warten. Wenn um 4 die Lichter angehen, sie schauen auf die Hosen, hinten auf den Arsch, wie dick der Geldbeutel is. Ja. Great. Great. I'm Olive. I think we're going to be good friends. Ich mag nicht spoilern, aber ich glaub, ich kann mir so grob vorstellen, was passiert. Die scheiß traurige Musik, wenn ich schon wieder hör, dann krieg ich schon das Kotzen. Bin ein Mieze, mag nicht umeinander trenzen wie ein kleiner Schulbub. What do you think of the name Dawn? Dawn, was Dawn? Got a nice ring to it. Was denn mit Schnursel? Was is denn jetzt da wieder? Kleine Mieze! Hast jetzt noch keine anderen Tasten wie en Dreier und en Fünfer auf deiner Tastatur gefunden, Kruzifix, sag einmal. Und immer schön das Katzklo frei zugänglich lassen, sonst katzt, du weißt wahrscheinlich, kackt dir die, also sonst katzt dir die Kacke auf den Flur. Sonst katzt dir die Kacke? Hä? Sonst kackt dir die Katze auf den, was? Ja, Miezi, danke dir. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Es is, weiß nicht, was heut schon wieder is, der Lohnzettel heut wieder gekommen, oder was is denn da los heut? Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Achtung, right in the Miau. Ah, der war gut, so is es. My dearest Dawn. My dearest Dawn. Ich hab irgendwie das Gefühl, das werd ich nimmer oft zum Hören kriegen. Was? Was is jetzt da? Kann ich eigentlich schon irgendwas tun? Nein. Catman-do. Katzbatzen. Katzbatzen is aber auch gut. Wie lang fahren wir jetzt da in dem Auto? Oh. Also auf Y kann ich schon mal maunzen, das is gut. We make a fine duet, Dawn. Get excited. We're nearly home. Home is the base where everything begins. Y soll ich drucken und maunzen. Duett. Sing with Olive. Irgendein Lied hat's geheißen. Wieder ein Achievement gekriegt. Miau, miau. So. POV. Du wurdest gerade adoptiert. Was is denn das für eine Wohnung? This is my home. And now it's yours too. Da seh ich schon mal Weinflaschen zum Abschmeißen. Ein paar Küchenutensilien zum Abschmeißen. Ready to come out, Dawn? Die Maunzer sin schon mal sehr, sehr authentisch, sehr authentisch. Jetzt hab ich leider Gottes net gelesen, was er gesagt hat. Trap Foxy, servus, 12 Monat schon. Zeit is geworden. Merci dir. Kuss auf die Nuss. Oh mein Gott, du bist ja wirklich 100! What are you waiting for? Kommst du schon wieder auf? Du bist 100! Bring mich um dran. You're safe here. Und das ist ein Arschloch! Fauchen. Erst mal angefaucht. Shh, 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 shh. It's all right. Oh, beißen! Ow! Oh, don't get your knickers in a knot. Das möcht ich sehen, wie du in dem Alter so schnell aufstehst. Da bin ich net mal 40. Versteckt bleiben, umsehen. Jetzt gehen wir außer. Wenn die alte Schupferbrunzen fort ist, randalieren wir in der Wohnung mal noch ein bisschen, wie es außerwirft. Die einzige Aufgabe, die ich hab. I see you. Nein, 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 nix da. Gehen wir wieder sofort wieder rein. Das ist überhaupt nix für mich. Kösebatze. Kruzifix, Oma, hast du einen Drumosch. So, du Haxen. Never skip leg day, Oma. Rally, jetzt schau mal, dass du Treppen raufkommst und hoffentlich da rennst du jetzt. Was hast du für Schuhe an? Passt überhaupt nicht zu einer 100 Jahre Alten. Oh, das ist ein First-Person-Spiel, bitte nicht. Halte Abstand, junge Dame. Nicht anfassen. Hä? So ist es richtig, bleib zurück. Was? Einschnabulieren. I'm a simple cat. I see brekkies. I will eat. Kruzifix, hast du eine breite Scheißen, oder ist es das Field of View? Keine Ahnung. Was ist denn das? Bohnen? Ein bisschen aus nach Beans. Heinz Baked Beans. Lauf! Bin ich sie? Ah ja, tatsächlich. Bin ich sie. Lauf! Scheiße, Telefon, Alter. Greif mal so. Wo ist das Telefon? Greif das Telefon an. Wo sind wir? Oh, die Oma ist aber schnell, du. Oh, verstecken wir uns. Das ist gut für uns. Musi war ein wenig seltsam, aber gut. Kann ein Horror-Game werden. Kann's auch werden. Ja, ich weiß nicht, was auf uns zukommt. 5 Sekunden später. Ja, das ist egal. Das ist egal, das ist egal. Schnell irgendwas. Pretend like you're not at home. I'm just a bit worried about you. Please call me back. Gott, Oma, was? Dawn, you want a cuddle? I'd really like one. Es ist so traurig, jetzt hat es so einen traurigen Ton drauf. Du träumst, ich kuschel nicht. Right. Okay. Also ich kann mir's quasi nicht aussuchen, ich kann nicht hingehen oder ich kann nur nicht hingehen. Und echt so wenig Leute verstanden. So wenig Leute haben den jetzt. Na gut. Das lernt schon noch. Eines Tages. Ich trink lieber mal was. Miau, miau. Wakey, wakey, Dawn. It's nearly afternoon tea time. Afternoon Tea Time, also sind wir offensichtlich in England irgendwo. Food's ready. Oder wenn ich die linke Hand so anschaue, dann schaut die aus, als möcht sie mir am Knackbacken abbeiln. Ich schlafe, geh weg. Come on. You can trust me. Nein, nicht schon wieder! Nein, Oma, nein! Und lass einmal die zwei aus den Fingern. Nein! Ich vertraue niemandem, das sagen alle Menschen. Ah, das unterschreibe ich nicht. We'll get to know each other soon enough. Ich bin mir noch nicht so hundertprozentig sicher. Nee, jetzt. Ah! Die hat ganz sicher Gicht. I'm just going to the pharmacy. Don't get into too much trouble while I'm gone. Okay, Dawn? Also okay, jetzt warten wir, bis die Tür zuhaut und dann fressen wir. Wenn's dann wieder zurückkommt, kratzt ihr die Augen aus. Nenn mich, wie du willst, meine Dame. Ich werde ihn mir nicht merken. Warum haben wir eigentlich so lästig? Warum haben wir so lästige Mieze? Oh, jetzt endlich! Kann ich meinen Schwanz fangen wie ein Hello Kitty Dingsbums? Nein. Das ist. Nein, nein, das wollte. Nein, nein! Ach, das wollte ich nicht. Ich weiß, dass ich auf X gedrückt. Scheiße. Ich wollte Tasten ausprobieren, warte mal. Ja! Erst einmal, warte mal, erst einmal einen Auerbach ins Katzenklo gemacht. Klonk. So, kann ich kacken? Ich will kacken jetzt. Aber so. Der Pro-Gamer an der Schüssel. So. Oh, da ist ein Tutorial. Die Grundlagen der Katzenhaltung. Bewegen, springen, laufen ist RB, miauen Y. Mehr kenne mer net mache. Was ist mit Kacken? Ich will kacken! Ne. Is mir jetzt mal was. Oh, wie sich die Ohren bewegen, schau hie. Ich hasse Essgeräusche, sogar bei Viechern. Ich bin immer noch hungrig. Suchen wir mehr und füllen wir diese Schüssel auf. Die Freiheit, aber wie? Warte mal, gehen wir mal. Was haben wir da? Da ist es wieder. Neues Haus, neue Regeln, neue Leute. Kann ich da irgendwas, ich möcht was abschmeißen. Oh, ja! Hau ab mit deinem Scheiß! Da, das, ja! Vollsprint, ab in die Küche. Wo wird's denn das Essen? Oh, halt, stopp, was ist da? Hä? Ah, ist das ein Geruch oder was ist das? Da, meine ich, liegt nämlich was zum Essen. Das werd ich jetzt sauber zusammenfressen, alte Oma. Das kannst du nicht einfach so liegen lassen. Boah, leck, kann ich springen! Witzt du, oder was? Die Steuerung ist ein wenig sehr schwammig. Muss man jetzt einfach mal sagen. Da. Werfen wir das Brot in meine Schüssel. Aber warum tut man das? Tut doch keine Katz auf der ganzen Welt. Die frisst einfach am Tisch und den Rest schmeißt sie runter. Ich gebe mal schnell Vollgas. Okay. Schau her, Oma, du bist so behindert, das hast du da eigentlich, du Mongo. Herr Capricorn, Animationen haben wir schon besser gesehen, oder? Das ist richtig, das ist ein Indie-Game. Ich muss dazu sagen, es ist ein Indie-Game. Wahrscheinlich hat das eine Person gemacht. Das ist okay so. Ja? Deswegen ignoriere ich jetzt halt Sachen, die man eigentlich kritisieren könnte. Ja? Aber wenn Einzelpersonen Spiele machen, dann nicht. Wenn jetzt da 30 Leute dahinter gesessen wären, hätt ich Alt F4 gedrückt und hätt gesagt, so, sehen wir uns am Mittwoch. Leckeres Brot! Das ist gut, aber welche anderen Lebensmittel kann ich finden? Was ist denn jetzt da? Da müssen wir unsere Mahlzeit zusammenstellen, oder was? Aki-chan! Was machen, Aki-chan? Doch, ich danke dir für die Zeit hier und auf deinem Server ebenso wie deine Musik. Du bist spitze und die ganze Community ebenso. Vielen Dank für alles. Aki-chan, das ist zu viel des Lobs, damit kann ich nicht umgehen. Damit kann ich nicht umgehen, ich muss eine Couch zkratzen. Da gibt es tolle, ich weiß nicht, was es gibt, aber. Ne? Nur Kopf gehabt. Aki-chan, danke dir. Schluss jetzt. Gesichtsgeräusche, merci für 23 Monate. Hey, 23 Monate, bald bin ich 2 Jahre schwanger mit dir. Schleime wieder in Lurk beziehungsweise Nachschau-Squad von vor einer Woche. Dere, Pust, Pute, ich grüße mein Zukunfts-Ich. Gesichtsgeräuschen, lassen Sie sich grüßen. Ende. Oma, was ist denn mit dir? Wer lässt der Croissant oder den Kickerlhax einfach mitten im Wohnzimmer irgendwo umeinander stehen? Hä? Sag! The paws of wild cats are similar to that of the common house cat. Their claws play a key role in bringing down prey. Aki-chan, danke dir. Zu viel des Lobs, mit sowas kann ich nicht umgehen. Schluss. Muss ich da schneller drücken? Her jetzt mit dem Schund! Kickerlhaxen, mach ich haben! Lass ich alles Croissant liegen. Das heb ich mir für später in der Garage auf. Warum denn? Warum lässt's. Ach Gott. Ist da mal etwa ein Q? Nein, sag's nicht. So, Vollsprint, Kickerlhaxen gesucht, gefunden. Her damit. Habe zwei Stück, ich hätte gerne noch eins. Ja, da ist noch ein Croissant vorn gelegen, oder? Welche Katz frisst denn ein Croissant? Ah, Vogel! Da ist mir randalieren. Da wird jetzt erstmal umeinander randaliert da. Da, das hab ich vorher schon gesehen zum Abschmeißen. So, wunderbar, da, tschüss. Ah, aber einen Wendekreis hab ich wie ein Bus, Leute. Einen Wendekreis hab ich wie ein Bus. Ah, ob ich damit kann ich das Brot auch noch abschmeißen? Nein, kann ich nicht. Warum nicht? Ach, komm, Alter, das hätt man schon ein wenig enger, hätt man's schon machen können. That's what she said. Miau. Ich triff nicht meinen Stuhl so! Das geht auch, Abi. Ah, sonst war's kein erfolgreicher Arbeitstag hier. Dann komm ich da. Oh, man kann da so weit auf. Ach, Kamera, das ist ein bisschen. Ja, das war wichtig. Oh, hey, was gibt's denn oben? Schau mal, was oben, gibt's oben was? Oh, gibt's da noch was zum Schmeißen? Oh, Telefon schon wieder! Telefon, Oma! Oh, wie groß sind denn die Räume? Alter, wie groß ist denn dein Schlafzimmer? Bring ja 16-köpfige Familie unter da rein! Pick up the phone. I don't care how independent you feel. We need to sort out your next steps with the retirement home. Call me back. Ich mag ins Bett, da wo ich hingehör. Ja? So weich, das muss ägyptische Baumwolle sein. Alles klar, Mizi. Ja, kann ich jetzt da irgendwas abschmeißen? Nein, kann ich nicht. Wo gibt's jetzt da noch was zum Essen? Was zum Essen möcht ich haben. Da ist das Büro von der Oma. Ah, ich muss ja schließlich noch, oh, da haben wir was gefunden. Warte mal, kann ich da hinten scheißen, gell? Was haben wir da? Missing cat. 3-year-old cat. Very friendly with people. Well loved. Please call Olive for any information. Ja, Kruzifix nochmal, was? Ich bin einfach ein Ersatzstück. Ich mag wetten, dass jetzt dann die alte Katz wieder heimkommt und ich werd rausgeworfen. Oder irgend so ein Scheiß. Oder ein Vogel. Katze bei. Ich frage mich, wem die alle gehören. Ich frage mich, warum die Katz was. Das ist ja Zeit zum Spielen? Curiosity is a fundamental trait of being a wildcat and a key to their survival. Was? X oder B? Was? Ah. B, X. Ich muss es ganz schnell drücken, warte. Geschissen aufs Scheißpapier! Aber mit dem Club! Wie viel ist denn da noch dran? Mach mal. They will use any opportunity to practice their hunting skills. Even toilet paper, it seems. Das Waschmittel schaut mir zu ordentlich aus da oben. So nicht. Ja, mindestens umgeworfen. Mit Steuerung nicht. Steuerung ist wirklich sehr. Was? Oma! Oma, was ist, Oma, was ist mit dir? Hast du ein Radi im Bad geschnitten, oder was? Was haben wir jetzt da? Ich seh nicht, was wir da haben. Ein Stückel Wurst. Ein Stückel Wurst, und was liegt da noch? Und das Keks. Und was? Ich kann es kaum erwarten, das in meiner, also, hab ich kurz gelesen, ich kann es kaum erwarten, meinen Schlüssel zu essen. Ne? Ja, Wurschti. Wurschti, ab in die Garage. Ab in die Garage damit. Ah. Fott, fott. Alzheimer lässt grüßen, ja, ich glaub auch. So, was haben wir jetzt da für ein sagenhaftes Menü zusammengebaut? Brot, Wurst, Kickerlachs. Stimmt, wie wir alle wissen, Katzen essen so. Es gibt viel zu essen, keine Hunde. Dieser Ort ist gar nicht so schlecht. Du siehst das? Was die Oma wohl sagt, wenn das ganze Wohnzimmer zerlegt ist. Sei nicht dumm, du bist eine Wildkatze, Dawn. Oh, die Oma kommt heim. Oh, was ist denn das wieder für freaky Shit da drin? Oh, die Oma ist offensichtlich eine Künstlerin. Oh Gott, die Oma stirbt grad, warte mal. Oma! Wo bist denn? Ich komm, da schreckt die, dann kriegst du vielleicht einen Herzinfarkt, dann ist gleich gar anstatt qualvoll auf eine Viertelstunde. Au, jetzt wack. Au, jetzt wack, Oma, was hast du denn wieder da? Oh, don't look at me like that, Dawn. I'm fine. Ja, ja, freilich. Doctors said the emphysema would kill me. But see, I'm fit as a fiddle. Aha, ja, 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 freilich, fit as a fiddle. Ich weiß nicht, was a fiddle ist. Ich kenn bloß ein Fiddlesticks. I'm sorry if the coughing frightened you. I'm not a scary person. Komm auf Olive zu. Come here, baby. Oh no, wird's jetzt nochmal extra tragisch. Du weißt doch ganz genau, was passiert. Los, geh. That's right. Careful now. Oh, warst wieder im Seniorentreffen, hast eine Stange Rothändle geraucht, du. Finger beißen, zurückgehen. Nicht beißen dun wir jetzt zumindest einmal nimmer. Did someone hurt you? You don't know me very well, but I promise you'll be safe with me. Look, I brought you something. Gottes Willen. Okay, links auf, oben. Miau, oh! Hey! Miau! Wildcats are some of the most effective predators in the world. Their combination of flexibility, eyesight and lightning-quick speed allows them to jump into action at a moment's notice. Miau. Das is so behindert. Ja, moin, awwer e wenig schneller, Oma, do schlof ich ei, hallo! Weiterspielen. You want to keep going? Freilich! Okay, honey. Bis du en Herzinfarkt kriegst, Oma. Is jetzt. Oh, jetzt wird's schneller, Some wildcats prefer hunting in wetlands, Ja, das is schnell. Da is ein Fisch dran. swamps and streams. Das is der Piranha. They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water. Well, most of the time. Mau. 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 That's enough fun for one day, dear. Hm? Sag doch, Herzinfarkt, kriegst glei. Oh shit, ich kann nix anderes tun, wie weiterspielen. Oma, jetzt, es tut mir jetzt leid, ich seh keinen Ausweg. Ich schwör bei Gott, bei der nächsten Runde hast du einen Herzinfarkt. Okay, just a while longer. Ah, just a while longer. Hm? Miau! Miau! Das is so schnell! Cat-like reflexes may be a bit of a stretch. Miau! No judgment here, Dawn. Fish can be slippery little. Ja, Oma, kannst du mal irgendwo anders aa hinzielen, außer nur mit? Was is mit dir? Tu doch mal woanders hin jetzt. Ja, wenigstens ein bissel. Oh Gott, jetzt hast du den Herzinfarkt, oder möcht mich anklagen. Ouch! Was hast du? Dawn, that hurt. Was bist du aber für ein behindertes Rind? Oh, and by the way, it would be So, da muss ich jetzt kurz einschreiten. Wer hat hier Katzen? Wer hat Katzen hier drin? Ich hab drei. Okay? So, das sind Freigänger. Das heißt, die sind nicht oft da. Aber jede einzelne. Es gibt eine Phase am Tag. Mindestens eine am Tag. Man kriegt die nicht immer mit, aber es gibt sie mindestens einmal am Tag. Da kriegen Katzen so große Augen und dann kommt der. Oh, was ist das? Oh, ist das mein Schwanz? Oh, was ist das? Oh, das hab ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Was ist das? Oh. Und wenn du, verblödeter Vollidiot, dann auf die Idee kommst, da hinzuglangen, dann nenn ich das Natural Selection. Okay? Oma, du bist so behindert. Really nice if you could stop. Was denn, Mann, was passiert? Things. That's not very polite. So. Die Phase ist übrigens meistens zwischen 2 und 5 Uhr morgens. Wenn's in der Gschicht war, in der Kich schäbern, dann war's net der neue Gast, hätt ich jetzt fast gesagt. Oh, der war, nein, das kehren wir wieder unter den Teppich. Sondern meistens dei Katz! Nix. Was ist jetzt passiert? 3 Tage sind vergangen, oder was? Stuckere 3, 4 Tage. Erstmal was essen. Ich will nicht verurteilen, aber das ist total billiges Zeug. Just cat things. Kann ich jetzt da mal einscheißen oder net? Immer noch net. Net da irgendeinen Müllsack zerkratzen? Auch net. Oma, oh, was ist das? Winke, wie nennt man die Dinger eigentlich? Ich weiß es nicht, ich sag einfach Winkekatze jetzt einfach. Vollsprint zur Oma ins Bett ein, vielleicht kriegt's dann einen Herzinfarkt. Ich hab irgendwie das Gefühl, unsere einzige Aufgabe ist, die Oma fertig zu machen. Geh mir. Was denn jetzt? Scratching also helps keep claws clean from infection. Cats retract their claws and dig them into the surface. This is a focused. Erstmal an den Teppich ran. Hey, oder na, noch besser, Couch. Auf die neue, ja. Auf die neue Ledercouch. Wunderbar. Unser Ledercouch schaut übrigens aus wie eine Raspel. Ja. Warum? Wissen nur Katzenbesitzer. Weiter werde ich das nicht erläutern. Wie schnell kann man da drücken? What are you doing? What are you doing? Release and again. Yeah. Release and again. Doesn't that feel good? Get off the couch. Keep going. Oh yeah. Keep going. Und wenn's kommt, beißen. naughty girl. Dawn, I'm so sorry. I'm so sorry. I know it hasn't been easy for us. I don't know what I'd do without a friend. Can I tell you a secret? Ja, ja, freilich, ein bisschen näher zukriechen, still bleiben. Oma, ich trau dir net. Was jetzt? Net, net, net. Es war aber klar, dass ich dir in Kautsch eikratz, du Rind. Ja, gib mir mal ein bissel. My baby girl went missing a month ago. Her name was Dawn. Ah, ich bin also nur der Ersatzmieze. Ja, so schaut's aus. Ein bissel näher hie, geht schon. One day, the ambulance came to the house. I was unwell. Flashing lights and all the noises spooked her. The front door was left open. I'll never forgive myself for not giving her a collar. Ein bisschen näher zukriechen. I thought if I replaced her, things would go back to the way they were. But life's never that simple. Das sagst mir jetzt, ich bin doch der Ersatz. Sag mal, Oma, was ist denn mit dir? Kannst du jetzt bitte schön abnippeln? Was? I know you're not her, but can we pretend? Wieso? Ich möcht immer nur net, ohne dass ich wieder in Bratz reikratzen kann. Oh, hello there, sweetie. Sit with me for a moment. Ein paar Minuten streicheln lassen, dann umdrehen und grundlos in die Hand einprügeln. You're all I have left. Dei links Knie schaut net gesund aus, Oma. Ich sag das jetzt, wie's is. Und kein normaler Mensch, net einmal einer, der 12 is, kann seinen Fuß im Sitzen so weit nach hinten da. Das kann net gesund sein. Come outside. I have something for you. Schon wieder, die nimmt mir immer was mit. Wenn du das wieder mit irgendeinem Spielzeug kommst und dich dann wunderst, dass ich deinen Bratzen eikratz, dann gehört's dir net anders. Ich hab so eine Blutvergiftung. Freigängerkatzen. Ich weiß nicht, ob das bei Wohnungskatzen besser is, aber eine Freigänger, also unsere Katze, natürlich spielt man halt einmal damit und natürlich kriegst du mal einen Kratzer ab. Das entzündet sich so dermaßen, Alter, dass dir der Arm abfault. It's not fair to keep you locked inside all day. But this collar means if we're ever separated, we'll always be able to find our way back to each other. Ich kann die Glocken ändern, schau hie. Dann nehmen wir, was nehmen wir da? We're family, Dawn. I promise nothing bad will ever, ever happen to you. We belong together. Oma, das weiß ich doch gar nicht. Wenn ich draußen bin und bin lustig, spring in den Grill, stirb ich, was soll ich machen? Ist mir wurscht, wie das Katzenbandel ausschaut. Ja, die Komplementärfarbe blau, das ist ja richtig, ist ja klar. Kuhglocken hab ich gar nicht gefunden, Herr Devil Driver. Leider. Ich bin kein Haustier, ich bin ein freier Agent. Nimm das Ding von mir weg. You look rather dashing with your new collar. Oh, schneidig. Ach ja? I'm a ninja. I'm in your class. I'm a ninja. Fühlt sich das wie ein Zuhause an? What are you waiting for? Go explore. Plus, the trees make a much better scratching post than my couch. Nicht mein Zuhause, ich gehöre nicht hierher. Also, wenn Thomas da steht, frage ich mich, die Menschen gaukeln dir vor, du wärst etwas Besonderes, dann weisen sie dich zurück. Ja, was soll denn das eigentlich? Was hat denn die Katz da erlebt? Sag einmal. Want to come inside? Wenn du reinkommen willst, treffen wir uns in der Küche. Was ist mit dem Ding, Oma? Da muss ich jetzt nochmal genauer nachschauen. Ich bin da so dazwischen deine Haxen, weiß ich nicht, die sind so weit auseinander, da kann ich einfach durchspringen, ohne dass du dich rühren musst. Was ist da eigentlich los? So, was ist mit dem Grill jetzt da? Man kann ihn nicht umwerfen. Ich muss weg, meine richtige Familie zu finden. Wer ist denn meine richtige Familie? Hä? Ja, wie soll ich denn da umkommen? Ich bin bloß ein Miezi. Der Miezi darf da einfach durch die Starren durchgehen. Der sagen, fick dich mal, du mit deiner scheiß Starren. Nothing can hold me back. Oh, Blume. Du, der Rasenmäher ist auch ganz gefährlich. Wild cats use their tail for balance when making sharp turns in pursuit of prey. Even if the prey happens to be a beach ball. Baum. Was jetzt, bin ich jetzt da, oder was? Ja, was? Hä? Ich bin leicht verwirrt. Ich habe Legenden über diese Monster gehört. Weiß ich nicht, da tun wir noch Rasenmähen. Ich kann ja nicht mehr vor der Haustür reingehen, ohne dass fast umfällt. Vogel! Die Maus ist schön. Na, kann man da schlafen? Ja. Warum benutzen die Menschen nicht einfach ihre Pfoten? Die Miezi wissen, was ein Angelgart ist. Ja, was sind denn da zwei Angelgarten? Oma, was ist denn mit dir? Was tust du denn da? Im Erdhaufen, in dem Erdeimer drin angeln? Oder? Die Tür auf. Mach die Tür auf. Nicht auf. Oh, ich hör en Hund. Hund gfährlich, ganz gfährlich. Ganz gfährlich. Wie kommen mer jetzt raus aus dem Bums? Klar, Unheil. Ja, genau. Ich wollt's grad sagen. Irgendeine creepy Oma, die irgendwelche Gartenzwerge im Garten drinstehen hat. Ist schon wieder Vogel. Noisy Nelly, meow at five birds. Mal Achievement gekriegt schon, ja? Na, das gute alte Eimer fischen. So, was ist da noch hinten? Und da noch, da steht einfach ein Blähmetopf neben dem Baum, das macht auch ganz viel Sinn. Ja, die Oma ist halt ein wenig, weiß ich nicht. Gehen wir da mal um? Was gibt? Gibt's da was? Ich versteh nicht so ganz, was mir das bringt, dass ich auf den Baum aufsteig, aber gut. Gehen wir lieber wieder runter. Ich hätt jetzt mit einer Hollywood-Schaukel gerechnet. Oh, da ist ein Loch im Zaun, ich hab's genau gesehen. Weggehen bleiben. Natürlich bleiben wir. Hallo, was bist du? Was? Ich hab weggehen gedrückt! Soll da jetzt was passieren, oder? Ja. Gut, dann gehen wir wieder rein zur Oma. Mülleimer. Abgehaut haben wir auch schon lang nix mehr. Ciao, Olive, ich hau hier ab. Hat sie nicht gesagt, ich kann dann wieder reingehen? Was? Check jetzt nicht so ganz. Ich verstehe nicht. Muss da dann rausgehen? Ist das Spiel kaputt, oder? Ich bin so behindert, hab ich jetzt vier, wie oft hab ich jetzt da auf Bleiben gedrückt anstatt Weggehen? Was war denn jetzt los? Wildcats crouch in the long grass to camouflage into their environment. Silence and patience are their greatest skills. To successfully capture prey, the wildcat must strike at the right time. Wie sagt man da dazu? Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. Wildcats are renowned for their agility. They can leap 6 meters horizontally and up to 3 meters vertically. Wildkatzen. Wildkatzen vielleicht, aber. No judgment here, Dawn, but so far you've been a little sloppy with your hunting. Für das, dass wir so alte Katzen sind, sind wir wirklich extrem beschissen beim Hunten, ja. Wo springt die aber hin? Bist du blind? Adult cat. Hunting should be easy for you now. If you want to escape, you need to practice. Ja, aber ich bin doch keine Jungkatze. Was ist denn jetzt kaputt? Wo ist denn jetzt der YouTube-Chat wieder hingekommen? Hat sie noch da? Hallo? Warte mal, muss ich kurz nachschauen. Hilft uns alles nix. Hat sie noch da? Hallo? Hallo? Was ist denn jetzt wieder? Mein Internet geht noch. Mein OBS zeigt auch alles normal an. Was ist denn jetzt wieder? Hallo? Ist noch irgendjemand da? Warte mal, ich schau mal schnell nach. Schau mal schnell nach, ob ich mich selber noch seh. Was ist da los? Ich seh mich noch. Hängt der Stream nur bei mir, steht dort. Und wir haben knapp 1000 Leut im Dings drin. Was ist denn jetzt da? Hallo? Hallo? Ja, keine Ahnung, jetzt seh ich keinen Chat mehr. Timmy Boy, doch, die seh ich noch. Merci dir. Schluss, das hätt keinen Euro nicht kosten müssen. Aber es sind auch auf einen Schlag grad 100 Leut fort. Also irgendwas muss kaputt sein, aber ich kann nicht außerfinden, was. So leid's mir tut. Falls ihr mich noch seht und der Stream hat sich irgendwie aufgehängt oder sonst irgendwas, einfach einmal F5 drücken oder ein YouTube nei laden oder wie auch immer. Bei mir scheint noch, hoppala, bei mir scheint noch alles zu funktionieren. Ich kann mir auch selber zuschauen, ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. But I guess it's not entirely your fault. Ich tu einfach einmal so, als wär nix und wir spielen einfach weiter. Ich glaub, ihr seht's mich noch. And before that, the dreaded Suthers household. Können wir jetzt endlich einmal den scheiß Schmetterling da fressen? Das war mir eine Sache. Don't let your species down. Don't let my species. Miau, miau, miau. Alter, jetzt hat's Vollgas, Alter, jetzt hat's Vollgas in den Chat reingeschissen. Was war denn jetzt wieder? Brr! Was war das? Stocke! Geht noch alles bei mir. Dankeschön. Brezelsalz, merci für 52 Monate. Läuft schon noch. Obacht, Chat am Popo. Ja, ich glaub auch. Butterfly in the backyard, How are you supposed to survive in the wild? Vielleicht sollte ich noch ein paar Tage bleiben, um zu üben. Was laberst du? Ich muss jetzt meiner Türe folgen. Einer Schnur folgen. Zurück ins Haus gehen, bleiben Sie im Innenhof. Zurück ins Haus. The wildcat is exhausted after her long and arduous journey. Zapferlock gewirkt. She returns empty-handed. YouTube macht wieder YouTube-Sachen, ja, ich hab's auch befürchtet. Ich schau schon die ganze Zeit so, wir haben aber null. Es ist null. Fehlt überhaupt nichts. Internet funktioniert. Ich hab nämlich schon, es hat ja geheißen, es kommt ein Wetter heut wie Sau, aber irgendwie ist es nicht gekommen. Nicht, dass mir das Kabel vom Baum runnerreißt, wo's jetzt hängt. Vorher ist am Balkon gehängt, jetzt hängt's am Baum oben. Glaubst du nicht? Ist aber so. Hat mir auch bloß 450 Euro gekostet. War eine richtig gute Investition. Glaubst du auch nicht? Ja, ist aber trotzdem so. Ich werde mehr Zeit damit verbringen, mich auf die Wildnis vorzubereiten. Dann hasta la vista, Olive! Bin jetzt da noch nicht so ganz überzeugt. Jetzt, wenn wir da oben einmal, jetzt passen wir auf, kommen wir da oben, oben. Jetzt zeig mal her da. Jetzt schau, ich mein, schau dir mal das an, da kann ich einfach durchgehen, ohne. Oh, hi, dear. I'll just be a minute. Ist das ein großes, saftiges Steak? Ja, das werden wir uns gleich mal einverleiben. Das sag dir ich. Oh, Oma, gehst du mal in die Garage rein, dann. Zwiebel, mit Zwiebel und Tomaten. Miau, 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 Motherfucker, miau, miau. Miau, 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 Motherfucker, miau, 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 miau. Baumfaser-Internet. Glasfaser ist aus. Was ist jetzt damit? Miau. Miau. Miau, miau. Miau, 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 miau. Wow, sagt er im Hintergrund. Ja, richtig. Warum direkt zum Steak gehen und das essen, wenn man vorher noch, was auch immer in dieser Schüssel ist, nicht runterschmeißen kann? Ja, und dein geschissener Chirac, irgendwas, 2009er Wein, der ist da schon sauber. Miau. Der ist da schon sauber zu lang gestanden. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Die Hintergrundmusik. Oh, oh. Dawn! Okay, bye! Nein, Mietz, böse Mietz! Bonk. Das ist einfach, das ist faszinierend, oder? Wir haben so fast so gut wie kaum Gameplay irgendwie. Und trotzdem ist es amüsant. Das ist das Lustige, was diese Spielchen eigentlich immer schaffen, fast. Das ist übrigens, meine Damen und Herren, das war Panther. Und das Panther ist das Synonym für Frauen, sie meinen, sie sind wie ein Panther. Sind aber eigentlich eher wie 14 Wochen alte Kartoffel. Ja, und schauen auch so aus. Ja, das sind die, die die Hosen da herum haben und wo dann, na, sag's nicht. Schauen sich dann so Sachen über Panther und sagen: „Ich bin auch wie ein Panther, so ein bisschen.“ Just don't even think about it again. Come up here. So ein ähnlicher Schlag. Das ist ein ähnlicher Schlag übrigens wie die, die von sich selber behaupten, wir sind so verrückt, wir sind die Verrücktesten. Nein, das ist kein Titel, den man sich gibt, oder? Den Titel geben da andere, den muss man sich verdienen. Test. Halten zum Schnurren. Ja, schnurren wir uns halt ab. Schnurren wir uns halt ab. Oh, das ist ja gar kein Panther nicht. Was ist denn das? Ein Mischling aus Puma, Pedo, Pedo. Ja, genau, der Pedo-Puma. Wer kennt ihn nicht? Also, vielleicht ist dieser Ort ganz gut. Ja, was jetzt? Vielleicht muss ich noch nicht weggehen. Was, wieso musst du überhaupt? Ich check überhaupt nicht, was überhaupt los ist. Ah, da hol ich den Kern aus. Bei der läuft immer dasselbe Fernsehprogramm. Ja, Großwildkatzen-Doku. Warum sind Bäume jetzt auf einmal mit acht Polygonen ausgestattet? Oh, jetzt bin ich ein Panther schon. Nee, echt bin ich auch so ein Panther. Oh, jetzt müssen wir einen Hasen jagen, oder was? Oder ist ein Jaguar, möchte ich sagen. Ich kenn mich net aus, mir wurscht, da, hier gibt's Vollsprint auf den Hosen, den erwischen mer schon. The average territory for a female wildcat is around 15 square kilometers. Wieso laufen jetzt als drei Polygon-Mizi da um, oder was? Cats are loyal protectors of the family dynamic. Hä? Dawn, where do your loyalties lie? Where is der Hasenmann? Ja, genau, der konnt sich dann vergraben. Toll. Hätt ich schon gern gesehen, wie er mit Cello preist. You're supposed to be on oxygen twice a day. Why are you hiding this from me? I didn't want to cause a fuss. I need you to do what the doctors say. I don't live down the road anymore. Sorry for worrying you. Worry? That's my job, Mum. I love you. I love you too. Was macht's mit ihren Händen? Streichelt sie mich da, oder was? Big cats prefer to keep to themselves, emerging to hunt late in the afternoon or at night. Time to catch a juicy, succulent rabbit. Doesn't it feel great, Dawn? You're free! Hey, are you listening to me? Schirbt jetzt Thomas, währenddessen ich in meinem Traum Hasen jag? Okay. It's the first time I've laughed in months. What's so funny? Dawn, she's dreaming. It looks like she's running. Ich kann da gar keinen erwischen. Apex Predator. Catch eight rabbits. Was? Also das zählt, als hätt ich's gefangen. Okay. Aber, hä? Well done, Dawn. This is exactly what we need to prepare. So mag ich meine Hasen auch. Well done. You're an apex predator now. Uh, Apex Predator. Ah, ich bin der Hasen. Ich glaub, dass die Oma jetzt, wachen mer mir auf und die Oma schlaft. Möchtest wetten? Möchtest wetten, dass... My baby's back. Na, doch net. I thought she ran away. She did. But I found her at the shelter. Why didn't you just leave her there? The animal shelter could look after her. Muss ich irgendwas Bestimmtes da oder gehört das so? Oh, das ist ein Riesenhas! Oh mein Gott! Big cats are solitary by nature. Gib mir den Großen! They rarely form bonds. Gib mir den Großen! Den Kleinen nehmen wir aber auch noch mit auf den Weg. She's a cat. How do you expect to take care of her? You can hardly take care of yourself. She's my family. I'm your family, Mum. Was ist jetzt? Was ist der Hos zerrissen? Nein, ist ein Stor runnergefallen. Was? Warum passiert das? Die Musi, Alter. Ich möcht jetzt, was, hört euch die Musi an dabei. Passt mal genau auf die Musi auf. Ich möcht jetzt vor dem Typen stehen, der in dieses Musikstück Folgendes eingesungen hat. Why? Und jetzt beiß ihm den Schädel ab! Let me ask you a question, Dawn. If you're such a wildcat, why are you sticking around? Oh oh. Was war der Schäberer? Warum ist jetzt so finster? Warum ist jetzt... Oh oh. I have a very bad feeling about this. Oh, mir auf. Hätt ich vorgeschlagen gehabt. Was war das für ein... Oh shit. Hallo, ist da... Oh. Hallo? Nee, ich sag, dass es am Scheißhaus umkippt ist. Was ist das für ein Geräusch? Oma! Oh je. Oh, go away, Dawn. Don't look at me. Oh. Na, da gehn mer jetzt net weg. Das is, na, na, das mach ich net. 11. Juni. Oh, 12. Juni. Gute Idee, die Tabletten am Bodn liegen zum lassen, wennst du a Katz daheim hast. Richtig, richtig gute Idee. Und so gleich daneben hin, dazulegen. Ich habe das Gefühl, diese Tür geht nicht mehr auf. Oh oh. Oder was mal? Und jetzt, normalerweise hätte sie mir schon was zu essen gegeben. Ich hoffe, Olive geht es gut. Jetzt auf einmal dart's di interessieren, Mizi. Vorher warst du noch ein Poloch. Biermann! Merci für 66 Monate. Wie nennt man die Augendeckel von einem Matrosen? Seemannslider. Dein Maul. Hä? Ja, was tun mer jetzt? Ich fürchte, die Oma is eingeschlafen. Gehn mer erst mal ins Badezimmer und fressen mer die Tabletten zusammen, die am Boden liegen. We're back to the place Olive had her fall. Don't grow too attached, Dawn. Remember, you are a wild cat. Ja, dann werden mer halt da aus dem Fenster springen, oder was is das für ein Hinweis, dass ich ein Wildcat bin? Dann gehn mer halt runner. Gehn mer halt runner. Dawn, it's time to learn to provide for the family. Oh. See if there's prey downstairs. Perhaps some rabbit or antelope. Ja, das haben unsere net oft da, aber es is vorgekommen, ja. Umgeschmissenen Schund. Valiant effort, Dawn. Well done. Now, which offering would be best for Olive? Was nehmen mer? Ja, dann nehmen mer en Apfel. Nehmen mer en angefressenen Apfel. I guess this will have to suffice. The wildcat now must share its winnings with the pride. Kameraführung is auch net allweil so on point, aber muss ich das jetzt wieder in mei Schüssel einlegen, oder was? Es ist leer. Ja, das is mir schon klar, aber irgendjemand muss mir die Tür aufmachen, sonst stirb ich da drin. Was steht da? Zu den katzenfreundlichen Pflanzen gehören Farne, Rosen und Goldpalmen. Aber wo ist die Katzenminze, Olive? Good old catnip! Da, glaub ich, waren mer noch gar net drin. Doch, da waren mer schon drin. Das is ihr Kunstatelier. Ich seh schon, Oma is schwer begabt. Nimmst du mal einen Eimer und haust noch einen Twint an, ich werd schon passen. Irgendein Trottel zahlt schon 8000. Was sind denn das für komische weiße Poinkerl jetzt da gewesen? Ich versteh net ganz, was soll ich jetzt mit dem scheiß Apfel im Maul? Was soll ich jetzt da damit? Dafi! Merci dir, schon ewig nix mehr hingeschissen, da hast du geschossen. Merci dir. Schluss jetzt da. Ich muss rausfinden, was ich mit dem Apfel zum tun hab. Oder ich hätt mal jemand die Tür auflassen oder so. Vor allem, ach, mit dem Rudel müssen mer's teilen, müssen mer's zur Oma aufbringen, möcht ich sagen. Bringen mer der Oma einen angefressenen Apfel, ja genau. Das Einzige, was mir meine Katzen am Tag wirklich auch mindestens eine bringen, is eine Maus. Manchmal lebendig, manchmal bloß eine halbe, manchmal bloß noch Innereien, manchmal kotzen sie's aufs Bett, manchmal kotzen sie's aber auch mitten am Boden vors Bad in drei verschiedene Lockern, dass du auch nimmer durchgehen kannst, wenn du's nicht siehst, ohne dass du draufsteigst. Olive, sieh mal, was hab ich dir mitgebracht? Iss, Olive, iss! Ignoriere mich nicht. Der Hund bellt auch schon, schau hin. Seems the wildcat must try a different strategy. Ich hab eine super Strategie. Ja, aber, ja. Ja, different strategy, aber könnte Olive, was? Könnte Olive mit mir in der Wildnis leben? Leider kann sie nicht jagen. Ich hab das Gefühl, dass d'Olive gar nix mehr kann. Da glaub ich, scheitert's schon am Schnaufen. Oh, oh. Wo is denn eigentlich d'Haustier? Da hinten d'Haustier. Miau! It's Sherry, the nurse from the hospital. How are you feeling today? Sherry. Ich mein's. Please let me in, Olive. Na, brich ei. Oh, leck, jetzt hätt ich fast was gesagt. Du hast durch dein Aussehen +10 auf Schlossknacken. Und wieder ein Ticket in die Hölle und wieder 30 Leit beim Zuschauen verloren, weil sie sich gedacht haben, du Rassistenwichser. Kratzen! Telefon, Leit, is mir wurscht, mir kratzen jetzt da an, leck mir am Arsch. Hey, Mum, I assume you just got off work because the nurse just called me. Ring the hospital when you get back to arrange another appointment time, okay? The wildcat returns to its favorite scratching location. Es ist nicht befriedigend, wenn Olive nicht mit mir schimpft. The wildcat waits. Das ist absolut richtig. Läuft heute die Kochshow? Was für Kochshow? Da war Telefon. Telefon! Ich hab schon gehört, aber ich wollt nicht runnergehen. Ich bin a Katz, du Vollidiot! Da war a Vogel. Ich weiß nicht, was wir tun müssen. Andere Strategie. Oh, da sind Farweimen. Ja, Freunde der Sonne, you know what time it is. Wieso bin ich da nicht vorher schon draufgekommen, ich Trottel? Mau, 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 mau. Mau, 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 mau. Mau, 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 mau. Mau, miau, miau, miau. Miau, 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 miau. As they say, when opportunity knocks, one must spread paint all over the house. Ja. That'll surely bring Olive out of her slumber. Ja, und jetzt möcht ich wissen, ob's. Ja, das war wichtig. Sonst hätt's Punktabzug geben. Sonst hätt's Punktabzug geben, wenn da keine Fußtapper nicht warten. Hier rot, grün, keine Ahnung, da auf, oben. Tun wir irgendwo hin, da, das kann man das auch alles runnerschmeißen da. Ganzen Bums. Da noch den Bums. Da noch oben den Bums. Ich schleich einmal so zu ihr auf. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Why don't you try to get paint in every room? Wouldn't that be a jolly old time, Dawn? Ah, was? Was, Farbe in jedem Raum? Ich arbeite dran. Dann gehen wir mal da hin drin. Nur die Frage, wie lang das halten. Aber anscheinend unendlich. Ja, da gehen wir mal im Kreis rundum. Schauen wir mal, wann's Spiel abkackt, wenn Sprite Overload passiert. Ja, da mal auf den Tisch auf, oder wir springen natürlich wieder drüber. Da so ein bisschen, ja, auf dem Teppich waren wir auch noch gar nicht um. Der Couch waren wir auch noch gar nicht um. Da, oh, meine Füße sind wieder, nein, sind noch rot, ja, passt, nimm ich so, nimm ich so, ja, schön. Da hinten ein wenig, überall ein wenig. So, hier, oh, ich hab was gefunden. Ich hab was gefunden. Was da drin? Das ist das größte Mysterium der Menschheit. Folgendes. Warum ist das so, dass sich Katzen, du stellst irgend, egal wo, und es ist egal wo, stellst, und es ist egal, wie groß die Schachtel ist. Nach 3 Minuten ist eine Katz drin. Warum ist das so? Weiß das jemand? Ich hab auch einmal gehört, ich hab's selber noch nicht ausprobiert, wenn du mit einem Tesafilm oder mit einem Panzertape oder so ein Viereck auf den Boden klebst, dann kommt eine Katz und sitzt sich da rein und keiner weiß, warum. Katzen lieben Schachteln. Ja, ja, aber wieso? Katzen von Amazon erfunden worden? Ja. Möglich. Wieso zur Hölle ist das so? So, da noch irgendwas reingeschissen. So, hier, Rembrandt. Paint every single room. Gibt's ein Achievement schon, ja? Bin absoluter Achievement Hunter. Olive, du wachst jetzt besser auf, es ist Zeit, mit mir zu schimpfen. Das hätte ich auch vorgeschlagen, ja. Aber scheint nicht zu funktionieren. Herr Schulz! 62 Monate, Kuss auf die Nuss. 62 Monate Birgerschwangerschaft hinter sich. If I fitz, I sitz. Das ist absolut richtig, ja. Hast du den Trick mit der Gurke? Ja, mit der Gurken haben wir probiert. Angeblich haben Katzen Angst davor. Es ist nicht so, dass Katzen Angst vor einer Gurke haben, sondern die derschrecken, weil sie meinen, das ist eine Schlang. Funktioniert bei uns bei keiner. Ich glaub, Birgerin hat's schon mal probiert. Was funktioniert, wenn sie auf Küchenplatten springen und so und du tust da eine Alufolie hin. Dann muss das knistern, das verwirrt so krass, dass sie Vollgas davor springen und ausrasten. Und was ich auch noch gehört hab, jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollte. Fuck! Ah, ja, stopp! Was unser Brocken tut, also die anderen zwei tun das nicht. Der, glaub ich, meint, dass Schnierl oft Schlangen sind. Oder alles, was halt, eine dickere Schnur, ein Schuhbandel, der Gartenschlauch, die Schlaufen von einer Taschen oder irgendwas, das, wenn da einfach irgendwo so umeinander liegt, dann geht er immer ganz vorsichtig vorbei und haut über so rein und dann geht er wieder. Da hab ich das Gefühl so mit, er meint, oh, ich bin jetzt bereit fürs Essen übrigens, ich hab kurz schauen müssen. Ah, Cat Food, Home Brand. Außer mit dem Schund. Außer mit dem Schund. Hinweis, dein Verstand nimmt rapide ab. Ein Klebeband am Buckel, machst lustige Sachen mit der Katz. Was, ein Klebeband am Buckel? Oh, Dawn. Is this what heaven feels like? Kann ich nicht bestätigen, meine juckt das absolut null mit der Gurke. Ja, unsere auch nicht. Alufolie funktioniert wirklich. Das haben wir, also ich hab's noch nicht ausprobiert. Ob's Birgerin schon mal gemacht hat, weiß ich nicht. Aber, und alles andere, das mit dem Klebebandel auf dem Buckel, das hört sich für mich eher nach Tierquälerei an, das lassen wir bleiben. Der Kater kämpft immer mit meinem Gürtel. Unsere Katzen kämpfen aber mit der Birgerin ihre Dreadlocks. Da ganz lustig, vor allem wenn er seinen Spinnenden hat. Das ist eine gute. Was haben wir jetzt? Haben wir uns jetzt totgefressen? Oder wenn's der Katz ein Haarbandel auf den Schwanz hintauf. Oh, was unsere, der Plötze tut das, tut's nimmer. Der Katz Brocken tut's ab und zu immer noch, und das ist mit Abstand die älteste Katz bei uns, die ist mittlerweile fast 10. Die Kleine tut's überhaupt nicht. Und zwar apportieren. Und vor allem ganz speziell Haargummis. Der Brocken flippt völlig aus, wenn ich irgendeinen Haargummi nimm. Und wenn ich den wirf, dann nimmt er den ins Maul, kommt wieder her und legt mir ihn vor die Füße. Das ist völlig absurd. Völlig absurd. Dawn, you were queen of the kibble. Warum bin ich jetzt eigentlich eine atomar riesengroße Jaguar, Panther, Tiger? Gut, der Tiger ist nicht. Und warum hab ich kein Arschloch? Ich hab's genau gesehen, wenn ich nach unten fall. Kein Arschloch, da schon hin. Oh, ich weiß nicht, was ich tun muss. Muss ich einfach wild umeinander laufen? Was passiert denn? Ah, wir haben uns wieder überfressen und wir träumen grad. Wir träumen grad von den Weißwürst offensichtlich. Muss ich jetzt Bam fangen oder was ist denn der Plan? Okay. Herr Endlinger, merci für den Zwickel. Habe die Ehre, habe die Ehre zurück. Also meine Katze konnte Sitz machen auf Kommando. Das ist krass. So können unsere Katzen gar nichts, außer behindert sein. Fressen, schlafen und das war's dann. Und fett werden. Was ist das jetzt? Oh, ich muss. Oh. Bruder, du sollst es nicht, du möchtest den nur essen, du sollst es nicht. Der Schlung. Telefon! Telefon! Ich weiß nicht, was. Mum, I haven't heard from you all day. Oh. I hope you're still not angry over what I said about the cat. Oh. I didn't mean it. Ich weiß nicht, was ich da tue, aber ich drisch auf kleine Baby-Mikrohasen ein. Dresch. Roar. Dresch. Ist eh scheißegal, was ich druck, ich triff immer einen. Mein scheiß Pfoten ist so groß. Jetzt abwarten. Was passiert denn jetzt? Jetzt haben wir LSD gefressen. Was? Wenn ich heimkomme und der Kater wart und ich ihn frag, was heut so war, ist erst mal 2 bis 3 Minuten Dauermiaunzen angesagt. Das tut bei uns der Plötze, redt mit uns. Das ist völlig, also das, wenn jemand singen tät. Da denk ich mir wirklich oft, dass wenn jemand singen tät, oft liegt er einfach da und ist ihm wurscht, aber wenn er irgendwas möcht oder wenn was war, wenn er gestreichelt werden möcht oder auf den Arm genommen werden möcht er auch oft, oder fressen möcht, dann kommt er und macht so, also, das ist teilweise beängstigend. So, jetzt müssen wir ein bisschen Gaudi bleiben lassen, weil ich hab das Gefühl, jetzt wird's mit der Olive gewesen sein. Quickly now, Dawn, with haste. Dem Fernseher unter dem Stuhl. Come with me upstairs. Ich red dann aa zurück und er gibt da wirklich immer Antwort. Das is bei uns aa so. Das is beim Plötzi aa so. Am schlimmsten san Katzen, wenn se in der Nacht speiben und man tritt eini. Und unsere speiben meistens grad frisch gefressene Mäuse. Was bei uns am Balkon Blutflecken, mir haben e neie Terrass. Meine Terrassenpflastersteine, die san weiß fast. Ganz, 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 ganz hell. Die san jetzt 3 Wochen alt. Da schaut's aus drauf, als wär die Terrass 8 Johr alt, oder? Und ich hätt jemanden umbrocht drauf. Easy now. Keinen Lärm machen. Oh, ja, schon miauen. Leave the cat. Lassen Sie die Katze. Was bist denn du für eine Fotze? Was bist denn du für eine Fotze? Olive, wo willst du hin? Komm zurück. Was? Ich glaube, ich werde das Haus bewachen. Du kannst dich auf mich verlassen. Was? Na? Alter, mir nimmt das anders genauso, was is mir in der Feuerwehr passiert, bloß lag die Frau da über einen Monat die Katze im Haus eingesperrt. Hat die, mag ich jetzt wissen, hat die Katze an die Frau anigeschreffelt? E Katz überlebt e Katz einen Monat ohne Essen und Wasser? Cat, Dawn finally falls asleep under Olive's chair. Steffi, ihr Koda hat aa mehr erzählt und ihr Väter. Oh. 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 Den Tag scheich ich so krass, oder? Und er ruckt einfach immer natter. Brocken is 10, Plötzi is 8 oder 9, glaub ich. Mizi is 5 oder 6. Emma is fast 10. Und der Gnädel is aa 6. Ja, es is so, ich sag aber schnippisch. Oder manche han ein paar schon über die Halbzeit hinaus. Da krieg ich aber sehr finstere Blicke von der Birgerin, aber aa zu Recht irgendwo. Ich bin nicht gemacht für sowas, ich überspiel das dann mit Blödschiss und was das selber ist. Schwierig, schwierig. Es ist schon ein paar Tage her. Ich hoffe, Olive erinnert sich an mich. Dann können wir zusammen in die Wildnis gehen. Um Gottes Willen. Oh, da is e Bädel runnergefallen. Herr Birger, Wölfchen hat die Tür. Scheiße, das hab ich komplett übersehen. Wölfchen, Entschuldigung! You're home now. Entschuldigung. Relax. Oma lebt noch! Press. Was presst man? Das Gegenteil von F. G. Press G for the Ohm. Wölfchen, Trivia. Katzen lieben Kartons aus drei Gründen. Schau her, Trivia! Oh, hey, ich seh schon, aus dem Hause YGS, da kommt immer was Nützliches. Achtung, da müssen wir kurz auf Pause drücken, das ist wichtig. Achtung, zuhören. Erstens, geschützter, sicherer und enger Rückzugsort, den sie instinktiv bevorzugen. Zweitens, das wirkt auch beruhigend auf sie. Drittens, Kartons speichern Wärme, was sie kuschelig macht. Ich sag jetzt einmal, das macht alles keinen Sinn. Irgendwie. Das macht keinen Sinn, weil die Katz, die is ja da daheim. Die ist 10 Jahr hier zu Hause. Die fühlt sich hier wohl. Die kommt ja immer von selber wieder, jeden Tag. Wenn ich jetzt den scheiß Karton da oben auf mein Regal aufstell, dann springt die Katz da auf und sitzt sich in den Karton da rein. Das passt irgendwie nicht zu den drei Sachen. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Das hat dir doch wieder der KI-Sepp ausgeschissen. Sag's, was ist, Wölfchen. Sag's, was ist. Danke für das Trivia. So, jetzt schauen wir mal, was die Tochter sagt, wie ich da hier randaliert hab. Was ich nicht einfach 2 Wochen lang die Ka... Oh Gott, du hast den Obreder die Hack! Du bist definitiv von ihr, ja. Oh mein Gott, wird's jetzt ein Horrorspiel, oder? Deine Depp hängen aus dem Bildschirm. Oder hast... Du grantige alte Mistfotze, ich werd deinen Ausschnitt einscheißen! Und jetzt wirft's uns aus, oder was? Du Fotze! Please leave my mum alone. She doesn't have the energy to look after a pet. Hey, du glaubst, dass sowas wirklich gibt? Wahrscheinlich schon. I kicked you out the first time. Vollidiot! Don't you hiss at me. You don't belong here. You understand, cat? Du gehörst da auch nicht her, du gehörst einmal zum Orthopäden. Schau einmal dein Becken und die Stellung deiner Oberschenkel an. Und friss einmal halbs, du dürrer Scheißharing, du Kreisliger. Pfui Teufel! Aber Olive sagt, ich gehöre zur Familie. Ja, Menschen sind alles Fotzen, so schaut's aus. Schnauze! Damit der YouTube-Stream später dann auch garantiert entmonetarisiert wird. Ja? Keine halben Sachen hier, keine halben Sachen. Habt ihr halt eigentlich schon einmal auf den Like-Button drauf gesmasht, meine Damen und Herren? Hä? Meinst du, dass ich mit so Gaudi da in einem Kotzbaum einsitz und mit Mizi-Oawaschl umeinander renn? Sag selber! Wenn man da nicht einmal seinen Gichtfinger packen kann und auf den Daumen nach oben oder irgendwo hindrücken kann, ist, weißt. Was ist überhaupt unsere Aufgabe? Ich hab keine Ahnung. Weggehen. Ah, raus in die Natur! Zweimal auf Like gedrückt. Phoenix Dark. No, Dawn, I think der ist so alt, der hat der Oma in dem Spiel schon auf ihrem breiten Arsch geschaut. It's not you, it's just a really small hole. Ja, Walker, na, weil Spiel nicht so nice. Du sollst da nicht wegen dem Spiel draufdrücken! Du Kacknudel! Wriggle free from your collar. Come on. Aber ja, ich stimme zu, das Spiel ist ein bisschen. Das ist einfach zu clunky. So ehrlich muss man sein. So ehrlich muss man sein. Ziehen wir durch, aber jetzt schauen wir mal, was passiert, wenn wir aus der Bude heraus sind. Es geht, schreibt der Zamperl. Ja, ich bin auch noch so auf „Es geht“. Es ist ein Ein-Mann-Projekt. Ja, wie so vieles, da kann man schon mal Rücksicht nehmen. Aber es ist ein bisschen clunky und nichtssagend irgendwie. Und das, was ist denn jetzt wieder kaputt? Also Katz. Aber jetzt, wenn wir draußen sind, schauen wir mal, was passiert, wenn da andere Viecher da sind und so. Ich weiß nicht. Dawn. Jetzt kommt sie wieder. Na, zu dir mag ich nicht mehr rein. Haut's ab jetzt! Mum? Nein! Alter, du schaust aus wie ein absoluter Crackhead! Was ist mit dir? No, Nola, Timmy Boy. Also meine Katz hat die Transportbox mehr geliebt als Kartons. Transportbox? Ja, an das kannst du das auch gewohnen, ja. Relax. Let's bring her in. Nein, ich mag da nimmer rein! Haut's jetzt ab, ihr hat's. Oh Gott! Wait, what just happened? Let's head back to the house. Oh. Das war überhaupt nicht die. Oh mein Gott, wir haben gerade vorweg. Okay, jetzt haben wir den Twist, auf den ich schon die ganze Zeit warte. Das ist ein Schwindler! Lass mich rein! Hallo? Mein Futternapf ist drinnen. Oh oh. Ja. Steh da, du Depp! Was ist jetzt? Hab ich jetzt auf X gedrückt? Jetzt hockt da die, was? Oh, you look so dirty, Dawn. Where's your collar? Dawn, are you thinking what I'm thinking? For a stranger, that cat is oddly comfortable inside the house. Merci dir. Schluss jetzt mit der Rumdonetterei. Maybe Olive didn't see you. Ja, dann. Hallo, Olive, bist du blind? Hallo, ich bin neben dir. Ja, dann müssen wir halt das Halsbandel wieder holen. Wenn wir die ganze Zeit schon so eine schlaue Katz sind, dann kann ich doch das Halsbandel jetzt da wieder holen, oder nicht? Nehmen wir das Halsbandel her jetzt noch. Nein, geht nicht. Ja, was soll ich machen? Was soll ich machen? Es ist die falsche Mizi. Falsche Mizi. Da. Na, da muss ich, na. Ja! Mizi! That's enough action for one day, Mum. Put the cat down. Mein Gott, die geht den ganzen Tag, als hätt's volle Kanone in die Hosen geschissen, Alter. Let's put you to bed. I'm sorry for all the trouble. It's fine, really. Dass noch keiner was gesagt hat, dass überall Katzendapper sind. Und zwar im ganzen verfickten Haus. Du Mist-Motherfucker-Katz. Ja, Dusel musst haben. Why, you're not scared of heights, are you, Dawn? Perhaps it's time to find Olive. Wie soll ich denn das bewerkstelligen? Warte mal. So, kann ich da umspringen, möcht ich sagen. Ob ich da umspringen? The wildcat has soft toe pads which help them walk silently through their habitat. Or in this case, scale the side of an aging house. Olive! Olive, wo? Schlafzimmer halt wahrscheinlich, du Katzendepp. Oh. So, jetzt da. Müssen wir nochmal umdrehen, mein ich. Sollen wir nochmal umdrehen? Ja. Hoppala, falscher Knopf. Na, da sitzt die Widerhex. Ob die, wenn das der Stuhl ist, sitzt die dann so da drauf? Oder so? Ich hoff, das war einigermaßen akkurat erklärt. Ich hab's nicht besser erklären können. Herr Walker, bin ich der Einzige, dem das Spiel nicht gefällt, weil langweilig? Na, wahrscheinlich nicht. Das ist richtig. Es ist halt, hab mir ehrlich gesagt auch ein bissel was anderes erwartet, aber was soll ich jetzt machen, oder? Was soll ich machen, Herr Walker? Ich weiß nicht. Nix für ungut. Ja, ich kann eh nix, ich kann nix dafür, du kannst nix dafür, keiner kann was dafür. Es hat im Trailer noch mehr ausgeschaut. Naja, vom letzten Spiel her, Gehirnzellen aufbauender, aber nicht grad viel. Das kommt am Mittwoch wieder. Am Mittwoch haben wir Thank Goodness You're Here. Zu eintönig. Nach Stray und Little Kitty Big City reißt das halt nimmer vom Hocker, das ist absolut richtig. Da geht's um ein Miezi, das drückt man noch durch. Ja, heut drückt man's auf alle Fälle noch durch. Aber ich hab auch nicht das Gefühl, dass das noch recht viel, weißt du schon. Soll mir so viel Mühe geben. Ich hab extra die scheiß Katzenhaar schon gesucht. Aber jetzt, Mann, ist was passiert. Oh, doch nicht. Oma, du machst mich fertig! Kannst jetzt du einmal sterben? Everything will be all right. Das ist nicht so, Leute, heut 100 Jahre, tut man das noch mit 100, ich kenn mich nicht aus. Wie gesagt, ich bin familiär nicht so. Hitze plus Thank Goodness Gameplay ist gleich IQ minus 20. Aber letzte Woche war's nicht so heiß. Und jetzt gerade ist auch nicht so heiß. Die ganze Woche so wieder, ich weiß nicht, wo der sogenannte Höllensommer aus der Hölle des Jahrtausends ist. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher. Ich bin mir auch nicht so hundertprozentig sicher, wo die 10.000 Hitzetoten sind. Ich weiß einfach nicht. Missing, does that make you the copycat? Die Tochter wollte die Mutter umbringen. Wie kommst du denn da jetzt drauf? Hab ich was versäumt? Über die labert in einer Tour, ja, aber wie kommst du jetzt da drauf? Du hast nicht aufgepasst, sie wollte sie mit dem Kissen erwürgen. Im Ernst jetzt? Scheiße, da muss ich mir meinen eigenen Stream nochmal anschauen. Das hab ich wirklich nicht gespannt. Aber wieso? Was ist denn mit dir? Das ist schon ein bissel sehr absurd. Two girls, one cat. Aber jetzt sitzen sie dann auf Katze auf, was? Ja, die wollt's mit dem Bolzen. Scheiße, das hab ich jetzt nicht gesehen, weil ich wieder nur in den Chat reinschaue, ich Vollidiot. Haben wir uns hingelegt und schlafen wir. Jetzt passieren wieder komische Sachen. Nur die sind die KH-Kosten ein bissel arg hoch. So meinst. Also nein, meine Frage war nicht eher, also so muss ich noch mal erklären. Meine Frage war nicht dem gegolten, wie sie da drauf kommt, dass sie ihre Mama umbringt, sondern. Ja, ich kratz dir d'Augn aus, du Rind. Stranges Spiel. Ja, mir fehlt so ein bissel der, das Pacing ist ein bissel. Weiß nicht, wie ich sagen soll. Das ist alles ein bissel sehr. Das ist ein bissel sehr pseudokünstlerisch dargestellt. Ich weiß nicht, wie ich es anders sagen soll. Ich weiß auch nicht, ob irgendjemand weiß, was ich mein. Diese Traumsequenzen da und ich weiß nicht, was fehlt. Das ist irgendwie, ich sag's jetzt auch freiweg, wie es ist, wenn jetzt die Oma da sterben tät. Womit ich eigentlich gerechnet hab die ganze Zeit, aber ich wollt's nicht sagen, weil ich mir eigentlich extrem sicher war. Dann war mir das einfach wurscht so. Ja, und normalerweise ist man, wenn das, ich weiß auch nicht. Es ist so auf Krampf. Ja, auf Krampf auch nicht. Es ist irgendwie. Okay, das ist jetzt schon ein bissel auf Krampf da. Ja, doch, mit auf Krampf, Herr Lampshade, du bist, ja. Du baust halt zwäng Bindung irgendwie auf, ja, richtig. Mir war jetzt sogar, das hört sich jetzt a bissel narrisch an, aber es is halt so, es war mir aa wurscht, wenn mir jetzt als Katz sterben, und das is mir normal nie wurscht, ne? Weil da is es halt einfach, ich weiß jetzt aa net. Aber auf Krampf trifft's wahrscheinlich doch ganz gut, wenn ich so drüber nachdenk, weil das jetzt, dir wird so mit Gewalt das eipresst, so mit, du bist jetzt ausgestoßen, ja, keiner mag dich da haben, bla. Das is so die Message und das is irgendwie, is das a wenig stumpf. Das is ja voll deprimierend. Herr Heinz, na, eben net. Es is, was ich da, ich muss Olive zeigen, ich gehöre immer noch zu dieser Familie. Oder? Ja, es versucht, du hast absolut recht. Ich glaub, auf Krampf trifft's sogar richtig, richtig gut. The territory of the wildcat is vast and unexplored. Lass mal schnell runner. Who knows what secrets it hides? Muss ich fast rausfinden, war da net grad a Auto? Mit auf Krampf trifft's wahrscheinlich sogar extrem gut. Es is so Milch umkippen. Ja, das is einmal a gute Aufgab, das Thema. Ja. Und Sachen umwerfen reißt's dann net aus. Wir müssen vielleicht etwas Schweres darauf fallen lassen. You know what that means. Warum steckt denn der? Through millions of years of evolution, the human has learnt to protect their precious milk source. But little did they know, felines have mastered gravity and have a few tricks up their proverbial sleeves. Ja, das wird irgendwie nie langweilig da. Frag mich bitte net, warum. Was kostet das Spiel? Wenn's a Indie-Game is, schätz ich net, weil ich weiß net, was ich zahlt hab. Ich glaub, 5 Euro, 6 Euro, 7 Euro, irgend sowas. Da is nix kaputt, um Gottes Willen. Da hat a Spieleentwickler versucht, a Spiel zu machen mit einer Message, das is absolut in Ordnung. Der Look is akzeptabel, die Models von den Menschen sind eine Vollkatastrophe, die Katz is für einen Single-Entwickler is ganz okay gemacht. Steuerung is sehr schwammig und die Message dahinter, Got Milk? Steal Milk from Humans hat's geheißen. Und ich hab halt so das Gefühl, da wollt man irgendwie zu viel. Keine Ahnung. Obwohl's so gut bewertet is, das wundert mich a bissel, muss ich ganz ehrlich sagen, diesmal. Kein Ort gleicht dem Gnom. Was? Onkel Larry? Wer is denn der Onkel Larry? Oh, was passiert denn jetzt? Oh, die haben jetzt einen Vogel gefangen. Ja, und vielleicht könnte ich Olive einen Vogel schenken. Das wird ihr gefallen. Das dingen sich meine Katzen jeden Tag. Hey, mein Herrle is einfach zu blöd, selber zum Jagen. Ich bring ihm jeden Tag acht Mäuse und Gedärm. Da. The ability to bring prey proves the value of the feline hunter. Dawn, this is exactly what we need to get back home. Ah, es is alles a bissel clunky. Ich glaub, das sieht man aa, dass da net alles so richtig, richtig animiert. Ah, wie is es gleich wieder gegangen? Warte mal. Oh. Ich mag aber jetzt eigentlich den Vogel net umbringen. Come on, Dawn. Hunt. Vogel! Oh shit, das war gelb, das war nix. Na! Das war eh gut, ich mag den Vogel eigentlich net töten. Bei gleichen Game-Mechaniken wie S&B und die Story is auch besser als bei S&B, gleichwohl sie wirklich ein bissel auf Zwang erzählt wird. Ja, gut, jedes Spiel auf diesem Planeten ist besser als Skull and Bones. Ja, sogar mein Browser-Game ist besser als Skull and Bones. Wildcat always lands on her feet. Except, it seems, you. Und jetzt muss ich aufs andere Dach kommen, oder was? Kurz fix. Das is kein Amsel, das schaut ja aus wie ein Eisvogel. Tschernobyl-Eisvogel, der fünfmal so groß ist, wie er eigentlich gehört. So. Wie soll ich den da umfangen, bitte? Ich komm da gar net aufs Vordach auf. Doch, da komm ich schon auf. Warte mal. Was haben wir da? Es ist so ruhig heute Morgen. Alle schlafen wohl noch. Was du jetzt mit dem Since Egyptian times, cats have always been celebrated for their cognitive and motor skills. Ja, da auf die Steine auf, ja. So, nochmal. Nochmal. Bringt's mir jetzt Mr. Fink gleich. Achtung, Mr. Fink, das bist du. Shall we? Amsel, Drossel, Fink und Star. Ach so, man kann das gar net schaffen. Das muss mir jemand sagen. Die Pfote war definitiv drin. Mr. Fink! Ja, nice. Wir sehen uns morgen im Nachschau-Squad. Like nicht vergessen, Leute. Mr. Fink, da hast du recht. Dann krieg ich ein Mitleids-Like, weil ich mir so viel Mühe gebe. Die sitzen am Katzenbaum, hallo? So, wo is jetzt, Scheiße, wenn ich aufpass, wo der scheiß Vogel hingeflogen is? Habts ihr aufgepasst, wo der Vogel hingeflogen is? Ich bin nur da, um über Mizis zu reden. Stimmt, reden mer einfach über Mizis. Ich muss den Vogel wiederfinden. Wo is denn der jetzt hingeflogen? Hat jemand aufgepasst? Vogel, wo? Jetzt zum nächsten Ding nauf, dann zum nächsten im Baum in der Mitte. Warte mal. Rechts, der Bronxy schreibt was. In welchem Baum in der Mitte? Ich bleib jetzt da einmal e Zeitl stehen und du musst mir sagen, rechts. Wenn ich jetzt da grad war, die drei Baum da vorn. Geh nochmal hin. Ja, jetzt halt links. Okay, dann hast du ein bissel e Verzögerung, dann meinst du die da links. Ich stell mich jetzt da direkt vor dem Baum hin. Fix, dreh dich halt nicht! Ja, gradaus! Nein, ich bleib jetzt da in die Stadt. Ah. Ich hab e Schnur gekriegt schon, ja. Das Spiel hat mir e Schnur gegeben. Das Spiel hat mir e Schnur gegeben. Der Vogel muss da oben drin sein. Ich geh mal zum Baum. Ja. Fix, dreh dich halt nicht. Oh, Vogel. Oh, na, der hat e Baby. Na, jetzt lass halt den Vogel stehen. Was ist denn das? Was soll das denn? Was? Fuck you, baby! The wildcat sets its sights on the defenseless baby bird. It steadies itself before Oh, ich hab so halb daneben gedroschen. Und bin runtergefallen. Ich erwisch se eh nicht. Na, okay, jetzt, was soll das denn? Hör auf! To secure your prey. Don't hesitate. This is how it works in the wild. Und jetzt haben wir den Baby, ah, geh, halt doch, halt doch. Ich mag kein, ja, aber it is what it is. Was soll ich machen? Don't look so smug, Dawn. You didn't really hunt the bird, you just knocked it out of the tree. Und jetzt? It was a baby, after all. Und jetzt bring ich ihn heim, oder was? Oh, jetzt haben wir einfach ein Baby gehabt. Ja, aber du musst es ja so überlegen. Das Baby hat halt jetzt Pech gehabt. Ja? Scheiße, find ich jetzt auch nicht so geil. Aber wenn ich die Mom umbring, stirbt die Mom und das Baby. Hm? Da schon mal drüber nachdenken? Nein. Warum? Du Trottel bist. Ganz einfach. Sag ich dir straight ins Gesicht. Abgesehen davon, Vogel! So, guten Morgen miteinander. Oh, da ist der Olive schon hin. Ich bring ihr einen Vogel. Einfach gekronkt. Was heißt denn, welcher Bezug ist zum Gronkh? Weiß ich jetzt grad nicht. Du Babyvogeltöter. Das heißt auch, so nicht. Wie wär's, wenn einfach beide fressen? Spit it out! Spit it out! Spit it out! Entschuldigung, hab ich kurz einen Reflex gehabt. Was? Der Vogel? Oh, thanks. That's very kind of you. Babyvogel alive! What happened to you, Bester Babyvogel! Bester, bester Vogel, Baby, ja. Stay still. Der Gronkh hat einmal in einem Game e Katz erschossen. Achso. Ja, Kratzen annähern. Ja, ich möcht doch wieder hingehen. Aren't you Hab ich nicht gewusst, dass der Gronkh mal e Katz. You look just like Tut man aber auch nicht. Böser Gronkh. Aus. Pfui. So, hast du dir den Kopf gestoßen, Lady? Ich bin deine Katze. I'd love to look after you, but I already have a pet. Aber diese falsche Katze hat mir den Platz weggenommen! Aber du hast mich aus dem Tierheim ausgesucht, ja? Dass ich mich verstehe. Was tun die eigentlich? No meowing. Das ist, aber halt, stopp, das ist umgekehrte Psychologie. Wenn ich mit meine Viecher red, denk ich ja keine Sekunde drüber nach, dass die kein Wort verstehen, was ich sag. Das ist einfach so. Und da ist e Katze und ich red mit ihr. Jetzt war ich nicht ganz hier diesen. Und jetzt halt wundert ich mich umdrehen, wenn ich miau, miau, miau sag und sag, die versteht ja auch kein Wort nicht, aber ich red halt einfach trotzdem. Was soll ich machen? My daughter will think that I look after every cat on the street. Ja, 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 Bronxy, ich schieß in jedem Spiel auf einen Vogel, aber nicht auf einen Babyvogel. Oh, don't Babyvogel sind tabu. Like that. I'm sorry, darling. Run along now. Ja, un jetzt bin ich widder gefickt. Oma, kannst jetzt du mol abnippeln? Jetzt mach ich dann wirklich nimmer. Da, Babyvogel is widder zurück. Wo sitzt dann der scheiß Babyvogel eigentlich im Nest umeinander, wenn er fliegen kann? Das kannst du mir net mol erklären. Wer redt net mit seinem Haustier? Nee, das is richtig. Ja, aber halt so richtig, richtig. Olive, komm zurück, ich verstehe das nicht. Magst du mich nicht mehr? Es is so das da, wo vor, Scheiße, jetzt hab ich den Namen vergessen, es tut mir leid. Es tut mir jetzt wirklich leid. War's der Lampshade? Ich weiß es nimmer. Ich weiß es nimmer. Der geschrieben hat, auf Krampf. Das mein ich mit so auf Krampf. Es steht so, ohne clevere Geschichte wird das so, ja, ein bissel en Kontrast aus em Beitel nehmen und e traurige Musi laufen lassen und so. Das klangt halt net, um das Gefühl in mir zu wecken, so mit Scheiße, ich bin jetzt rausgeworfen worden und mich mag keiner und je, je, je. Ganz komisch irgendwie. Das is, ne. Q und E bleiben, was, ne? Bleiben wir jetzt da. Vielleicht hat Olive mich nicht erkannt. Ich werde hier warten. Ich red mit Haustiere nur wie behindert. Ja, ich schon aa fei, tu dich net ab. Ich glaub, der Knädel hält mich für en komplett geistig zurückbleibenden Vollidioten. Es hat mal einen Clip gegeben, bei dem Gronkh versehentlich eine Katze erschossen hat, war ihm selber peinlich. Ja, peinlich ist da, glaub ich, das falsche Wort. Jetzt müssen wir, glaub ich, weggehen da, das, glaub ich, ist nix. Na schön, ich wollte sowieso nicht zu deiner Familie gehören. Jetzt werden wir so, ja, es ist schon sehr plump. Irgendwie. Ich weiß nicht, ob's auf Englisch besser funktioniert, weil's besser geschrieben ist, ich weiß es nicht. Aber die Übersetzung ist schon sehr deutlich und eigentlich ganz gut, aber das ist einfach, ne. Seitdem ist das Gronken in der deutschen Streamer-Szene ein Meme geworden. Ja, Sprengi, das Lustige ist, ich bin auch in dieser Streamer-Szene eigentlich schon seit, lass mich schauen, seit 7 Jahren mit gar nicht mal so wenig Zuschauer, zumindest dafür, für das, was ich mach und vor allem für unsere Dialektgeschichte. Und ich hab noch nie davon gehört. Noch nie. Kann mal jemand eine Frage bezüglich PC beantworten? Ja, Bronxy, mit Sicherheit, stell's einfach. Also ich vielleicht, ich mit Sicherheit net, aber irgendjemand da herinnen, falls sonst, wir haben einen 24/7 Support im Discord. Da ist immer irgendjemand, der mit PC-Spiele helfen kann, PCs helfen kann. Warum hat Olive die Tür nicht aufgemacht? Ja, das ist halt schon sehr stumpf ein bissel so. Das funktioniert mit, vielleicht funktioniert das auch aus einer Sicht von einer Katz nicht. Liebt sie mich nicht mehr? Vielleicht han aa die Menschenmodels ein bissel zu schlecht gemacht und clunky gemacht. Hab ich etwas falsch gemacht, was normal keine Rolle spielt, Grafik, wenn's gut erzählt ist, aber so, aber es ist irgendwie fad ebbs. Ich weiß nicht, ich kann nicht sagen, was. Hab ich sie wütend gemacht? Olive hat mir ein Halsband geschenkt. Da erinner dich gern, also ganz ehrlich, für alle, die so, die anderen zwei Katzenspiele waren super. Das eine war eher, das letzte Jahr, die Hello Kitty, war eher verspielt. An alle anderen, scheiße, ich glaub, das Ding gibt's noch nicht zum Finden. Das ist 3 Jahre her, da waren meine Streams noch auf nicht gelistet und nicht auf online, so wie heute. Wie soll ich sagen? Stray. In Stray gibt's einen Moment, da bin ich selber da gesessen und hab mich zusammenreißen müssen. Da hab ich mich zusammenreißen müssen. Und da ist noch nicht einmal, das kann ich jetzt nicht sagen, ohne zum Spoilern, wer's noch nicht gesehen hat. Stray ist das erste Katzenspiel, wo wir gespielt haben, und das war richtig gut. Das war richtig stark. Das ist einfach schon 10 vor 10, ich hab's schon gesehen. Together. Doubt is a sign of weakness. Ah, das mit dieser Wildkatze. Ja, Moment mal. Wenn unser Oma jetzt da irgendeine Katz aufgenommen hat, dann muss ja irgendwo anders eine andere Katz sein. Schau hin! Du, schau, für mich ist schon wieder so drum scheißen, dass es später das sich dem Kind nähern. Puss, Puss, Puss. Sagen das Engländer und Amerikaner so? Die machen die nicht? Oder irgendwie sowas, sagen die Puss, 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 ist das der Ernst? Da weiß ich auch nicht, ich geh mal zu der Alten. Ich geh mal zu der Alten. Warum rennen denn eigentlich alle barfuß umeinander? Kann mir das irgendjemand sagen? Kiara! Kiara? Oh. Go home, you. Shoo! Mein Kratzbaum ist auch von Stray, in dem du drin sitzt. Ja, Riesenmeit, das weiß ich. Ich hab ihn gemacht. Ich weiß es. Ich kenn mich mit dem Discord nicht aus. Da musst du nicht viel kennen. Das is wie WhatsApp im Prinzip, bloß in gut und vor allem kostenlos. Ja, gut, kann ma jetzt dann bald nimmer sagen so richtig. Also es bleibt für immer kostenlos, aber die Werbung wird immer schlimmer, weil se an Börse gegangen sind. Wie alle anderen auch. Aber einfach runnerladen, Account machen und dann den Link, also wenn du die App installiert hast oder am PC installiert hast, den Link bei mir in der Beschreibung drücken, den Discord-Link, und dann bist du auf dem Server, da gibt's verschiedene Channel, gehst in den Blädschmerz oder Hobbyschmerz rein und fertig. Also is null kompliziert, kannst dann nix kaputt machen oder so. The wildcat grows hungry. Bet you wish you had that apple core to gnaw on, instead of leaving it at Olive's door. Ja, das hab ich schon mal geschafft. Ja, genau. Du gehst in den Channel rein und schreibst einfach rein. So, hey, habe die Ehre, kann mir jemand beim I love you more than you know. Is das Mutter und Tochter oder sind das zwei Lesben? Ich hab keine Ahnung. Wie hoch is die Wahrscheinlichkeit, dass da zwei Lesben im Garten sitzen, irgendwo behindert umeinander deuten und sagen: „I love you, I love you"? Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Aber gut. Many wildcats roam for up to 2 hours daily, traveling large distances for their next meal. Jetzt? Road closed. Schere! Oder ein Ratzen. Kann ich Ratzen fangen? Ich mag Ratzen fangen. Ja. Also ich mag jetzt halt nix sagen. Ich mag auch nicht, da hat jemand sich sehr, da ich ja selber mal 3, 4 Monate in der Spieleentwicklung versunken bin, in so einer Art Spieleentwicklung, werde ich niemals über irgendjemanden urteilen, der nicht so gutes Spiel abgeliefert hat, außer es stecken mehr wie 20 Leute dahinter oder so. Ja, da sitzt der Alkoholiker-Sepp mit der Glatzen hinten. Natürlich, weißer Alkoholiker, Mann, Cis-Mann, geht überhaupt nicht. Ist klar, wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass der Alkoholiker weiße Cis-Mann neben dem Lesbenpärchen sitzt, die im Garten irgendwo umeinander deuten, wo gar nichts ist? Ja, weiß ich nicht. Klang ich eigentlich eh schon wieder, wenn ich ganz ehrlich bin. Ah, ich mag jetzt einfach mal sagen, ich glaub nicht, dass wir das fertig spielen. Ich glaub, das sagt ja jeder, oder? Das sagt ja jeder. Ich denke schon. Es dauert auch nicht lang. Also ich glaub, wir haben da jetzt auch nicht recht viel umeinander getrödelt. Das war nach dem zweiten Stream war's fertig, aber ganz ehrlich, das ist das erste Mal, dass mich ein Spiel, das wir spielen, so richtig gar nicht abholt. Aber halt null irgendwie. Geht's da bloß mir so? Nein, der Herr Walker hat's auch schon reingeschrieben. Remind me of everything I want to leave behind. Nothing in this house is ours. Everything's yours. I have to go. Where are you going? Away from you. Herr Wulfric, merci dir. Ich erinnere mich dabei gerne an Thank Goodness You're Here. I love you. Merci dir. Schluss. Ja, aber du musst das doch fertig spielen. Ich weiß nicht. Warum? Why? Ich bin ehrlich gesagt, weißt, was der Unterschied ist? Die letzten Male, auch bei Thank Goodness You're Here, bei The Alters, gut, das können wir nicht weiterspielen, das macht für mich keinen Sinn, nicht noch zweimal, weil es ein Grind-Game ist. Das ist halt schade, aber es ist, wie es ist. Das Schlechteste bisher war Scorn. Ja, gut, das stimmt. Wir machen zumindest keinen Rage-Quit, das stimmt, da hat schon ein paar gegeben. Weil Katze, ja, gut. Aber nur Katze allein. Aber das ist mir einfach irgendwie. Man muss auch mal ehrlich sein. Ja, man muss einfach mal, man darf sich nicht selber anlügen. Ich sag das ganz ehrlich, das ist mir ein wenig halt too strange da. Da ist passiert, das Pacing ist einfach zu lang. Big cats are considered apex predators in their respective Kannst du fertig spielen, da du zu 80 Prozent gespielt hast. Herr Reinisch, ich glaub euch keine Prozentangaben mehr, wo ich bin, wie weit wir sind und so weiter. Nie wieder. Wie ich drei Viertel mit Last of Us fertig war, wollt ihr mir verzählen, wir haben bei ungefähr 20 Prozent, vielleicht bei einem Drittel. Da mir ich denk, was? Wie, oh, I'm sure he's a good boy, but we don't want to stick around to find out. Was passiert denn? Was passiert denn? Oh dear, it's time to run. Oh dear, it's time to run. Eine Muschi macht keinen Sommer. Das ist schon ein arger Schmarrn. Was? Oh, ich darf mich nicht sehen lassen, ja. Sicher, die Gameplay-Elemente hätten schon viel früher kommen müssen. Viel früher. Wer kriegt denn jetzt von mir die vertrauensvolle Anweisung, zum Schauen, wie weit dass wir sind? Das hört sich jetzt absolut bescheuert an, dass ich diesen Namen sag, aber Sprengi, kannst du das mal schnell machen? Kannst du das mal schnell regeln? Oh, übrigens. Boah, doof. Sin mer grad von einem Dobermann zerfleischt worden. How Long to Beat, 3 Sterne. Ja, kannst vergessen, das spiel ich jetzt da net nochmal 1,5 Stunde, Toni, bist du wahnsinnig? Is now a good time to sneeze? I don't think so. That's right. It's just at the back of my throat. You know, it's really, it's just. Oh. No, I'm good. I'm good. We're fine. Ja, genau. Mit solchen Sachen hättst viel früher anfangen müssen, mein Freund. Doberdopf, angeblich dauert das Spiel circa 3 Stunden. Steffi YBO, da gab's ein paar. Also, nach Adam Riese sind wir noch nicht mehr annähernd bei 80 %. In der Regel brauche ich nämlich immer so 10, 20 % länger als die Main-Angaben in How Long to Beat. Das heißt, wir brauchen mal ungefähr so 3,5 Stunden. Weil Stream, da wird viel gelabert und dann stell ich mich wieder an wie ein Behinderter. Wobei es da nicht recht viel gibt zum behindert Anstellen. Muss man jetzt auch mal sagen. Plus 20 Blödelprozent, ja, so ungefähr. Weil, machen wir 25. Das heißt, wir brauchen so 3,5 Stunden. Wir haben jetzt noch nicht einmal 2 Stunden gespielt, also haben wir, ich sag einmal, grob bei der Hälfte sind wir wahrscheinlich. Und wenn wir das halt fertig spielen, dauert's bis um 12. Und seid's mir nicht bös. Aber ich glaub, das tu ich mir nicht an, das braucht's ihr euch auch nicht an, oder? Oder ist jemand herin, der jetzt sagt, oh, leck, mir gefällt das richtig, richtig gut? Und seid's ehrlich. Das war jetzt auch eine richtig gute Idee, in einem Garten mit einem Dobermann und Schäferhund das Hundsfutter zum Fressen. Full Game Walkthrough dauert 2 Stunden 20 und da sind wir jetzt bei 1,20 ungefähr. Herr Leubel, Dankeschön, das ist genau dieselbe Art und Weise, wie ich auch nachschau. Das heißt, wir haben jetzt für 1 Stunde 20 haben wir fast zwei braucht. Also kannst du es dir selber ausrechnen. Wir haben so bei, ich würd sagen, bei 55 bis 60 %. Nö, Alec, mir gefällt das richtig, richtig überhaupt nicht. Sagst das? Nein, ich will einfach, dass du noch länger streamst. Ja, gut, das ist wieder was anderes. Wir können uns ja um 10 Uhr ein wenig unterhalten. Ich glaub, dass wir dieses Jahr, also diese Saison haben wir wahrscheinlich auch mehr, oh shit, da lauf ich jetzt noch schnell davon, das sag ich dir, wie es ist. Da lauf ich aber noch schnell davon. Damit nichts passiert. Ja, mei, man muss auch mal ins Klo eingegangen. Ja, was heißt, es ist jetzt auch nicht so, es ist das schlechteste Spiel, das wir jemals gesehen haben, aber recht aufregend oder schön oder lieb oder berührend ist jetzt auch nicht. Es ist halt einfach clunky. Clunky as fuck. Ah, Olive, wo bist du? Ich brauche dich. Und das, oh, Straße, ja, das ist natürlich, es tut mir leid, was ich falsch gemacht habe. Ja, du hast nichts falsch gemacht. Das ist ja das. Olive, hilf mir. Das ist halt ab, ja, irgendwie. Da kann ich mich halt auch nicht in die Katz hineinversetzen, selbst wenn's ein Mensch war. Oh, Olive, ich brauche dich. So ein Blödsinn. Die scheiß Katz rennt am Baum auf und die zwei Hunde und dann wird runtergeschissen. Es ist halt. Und ich weiß nicht, warum sich die Katz einredet, als dass sie sie nicht mehr mengen. Sie ist ja daneben gestanden und hat mitgekriegt. So mit, oh shit, hey Olive, du hast die falsche Katz eingeglaubt. Wie kommen jetzt mir auf die Idee, die mag uns nicht mehr? Freier schreibt, also ich bin wohl einer der wenigen, der das Spiel nicht schlecht findet. Ja, es ist jetzt auch nicht so, dass der Snickers. Also, wenn ich ein Hundsgejaule hör, lauft's meist gut am Bugel ab und ich krieg's Kotzen. Oh. This is no time to dilly-dally, Dawn. Tja, dann. Ach du Scheiße. Ja, dann gehört's ihm nicht anders. Dann tut's mir jetzt aber auch nicht leid. Muss ich auch ganz ehrlich sagen, dann hilft's nicht. Dummer, dummer Hund. Beim Text am Anfang hab ich gedacht, das wird mega emotional. Hab ich mir eigentlich gedacht. Und es ist auch eigentlich, eigentlich ist's ja ein emotionales Thema. Haben wir extrem selten, aber kommt auch vor. Ja? Und, aber das Spiel kann's halt leider in meinen Augen zumindest nicht. Was ist denn jetzt? Hallo? Hallo? Ungelogen, ich hab nix da, jetzt ist einfach das Spiel abgehackt. Um 15 Sekunden vor 10. Geh ich noch? Bin ich noch da? Hallo? Also ich bin, oh, wart emol. Bei dort noch irgendwas? Stream wo? Sogar der Stream mag das Spiel net. Is es, hallo? Hallo? Na, ich bin schon da. Ich bin schon, also bei mir lauft der Stream aa noch, er tickt da noch weiter. Chat geht, oder jetzt hat's geruckelt. Test, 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 Test. Noch da. Ja, also ich kann eineschreiben, ich seh meine, wart emol, geht der andere Chat eigentlich aa wieder? Nö. Den kann ich net aktualisieren, aber der geht. Also da muss ich jetzt ganz ehrlich sagen, ja, Spiel is abgehackt. Da is jetzt das Auto von der Seite gekommen und is Spiel stehen geblieben. Dann hab ich nix mehr drucken können. Und dann, ja. Ja, Freunde der Sonne, ich fürchte, das ist ein Zeichen. Ich fürchte sehr, das ist ein Zeichen. Meine Damen und Herren, alle, die sich nach dem Gameplay immer gleich schleichen, tut mir leid, das hat im Trailer besser ausgeschaut. Ich versteh net ganz, wo die ganzen positiven Bewertungen herkommen. Ich werde dieses Spiel nicht zu Ende spielen. Schad, ich hab eigentlich mit, wo haben wir grad noch geredet, ich hab eigentlich mit einem emotionalen Spiel gerechnet, mit einem lieben emotionalen Spiel gerechnet, aber es schafft's nicht, das zu transportieren. Wir stellen uns jetzt halt vor, ich hab übrigens, ich hab wirklich nix gedruckt, keine Ahnung, ich hab nix da. Das Spiel is wirklich in der Sekunde hängen geblieben, wo das Auto von der Seite kommt. Keine Ahnung. Keine Ahnung, was das jetzt war. Please, please don't ask me. Aber, mei, es ist, was es ist. Schad. Aber gut. Freier find's gut. Ja, is ja in Ordnung. Dann, was tust jetzt da am besten? Einfach nach dem Gameplay suchen. Wir haben eh schon zur Hälfte durch. Über die Hälfte durch. Wenn du es noch ganz sehen möchtest. Das sagt der User immer. Ah, da, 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 Herr Raske. Ah, da, da, da. Kommt nicht bei Weitem an Stray ran. Schade, ja, halt, stopp, damit darf man's aa net vergleichen, bloß weil's a Katzenspui is. Stray hat net bloß einen Entwickler, also einen Programmierer, Spieleentwickler dra sitzen gehabt, sondern war a paar Jahr lang von a paar mehrer Leit in Entwicklung. War aber aa kein großes Spiel, muss man aa dazu, es waren aa net viel, das is richtig. Aber kommt natürlich, wenn man's jetzt mal direkt vergleicht, nicht ansatzweise an Stray an, das is eh klar. Für das Spiel muss normalerweise ein Topf her. Ich hab einen Topf gezahlt. Frau Raske, bitte! Um Gottes Willen. Frauenzuwachs wird immer mehr. Ich seh schon, man muss sich bloß einmal Katzenohren auf den Schädel aufpicken und dann läuft's auch. Läuft's auch mit den Töpfen. Frau Raske, ich bin mir nicht sicher, ich glaub, ich hab deinen Namen da herinnen noch nicht gelesen. Falls du schon Ewigkeiten dabei bist, dann tut's mir leid. Aber ich hoff, du bist lang genug dabei, dass du die Art von Blödlaberei verstehst, wie es gemeint ist. Startor schreibt, und das Schlimme ist, dass sich die Entwickler nach dem Release mit dem Geld geschlichen haben. Wo? Bei Stray? Hab ich das mitgekriegt? Weiß ich nimmer. Zieht die Muschis an, was? Ja? Das war der Plan. Keine Ahnung. Nebenneu. Oh! Oh! Ja, und ich lese also ein bissel am Geschriebenen aus. Bist du des Dialektes mächtig? Das ist immer extrem, aber ich guck deine Videos schon. Ja, okay. Okay, passt. Bei Stray han Leit mit der Kohle abgehauen, das hab ich nicht mitgekriegt. Drum gibt's ja kein Stray 2. Nein, das ist einfach, das ist an mir vorbeigegangen. Normalerweise krieg ich aber jede Scheiße mit, aber Herr Bernie, hauen Sie rein, gute Nacht, der Herr Baumgartner. Der Herr Baumgartner geht ins Bett, glaub ich. Der Bernie, glaub ich, ist noch da. Ansonsten raus, Alter, Spaß. Was hab ich, was? Ich hab Muschis gehört, ansonsten raus, Alter, Spaß. Hab meinen Namen jetzt verkürzt, ohne Nachname. Michaela! Haxen wir drei Stimmen. Michaela! War lieb bei uns, hat nix mit dir zu tun. Außer du hast Haxen wir drei Stimmen. Oh mein Gott, ich weiß nicht, was da heut los ist, aber wir rutschen heut gegen, weiß ich nicht. Herr Walker, warum bist du eigentlich so blass heut? Das ist folgendermaßen, ich hab ja Studie gemacht, Herr Walker, schau her. Komm her. Ungeimpft. Geimpft. Ungeimpft. Geimpft. Das sagen wir's nicht noch öfter, weil sonst wird das Video wieder, was weiß ich, mit einer bestimmten Krankheit geclaimt und dass ich irgendwo in der Weltgeschichte umeinander schwurbelt und so, sonst irgendwas. So, bevor sie widder alle schleichen. Dät's mir gefallen. Ah, wenn, was weiß ich, wenn das Spiel heit amal nit so gut war, es hilft eh nit. Smashen Sie den Like-Button direkt nach dem Gameplay, dann kennt's eich schleichen. Der Rest, bitte hinterlassen Sie ein Abonnement. Ja, ein kostenloses Abonnement. Das kostet nix außer deinen Fettfinger auf dem scheiß Daumen. Dankeschön. Und, na, nit auf den Daumen, auf den Abo-Button, du Vollidiot. Und dann checkt die Glocke und überhaupt sowieso. Eigentlich is es mir einfach wurscht. Es is mir einfach aa scheißegal. So. Ich weiß nit, was da heit los is. Da is irgendwo der automatische Weißabgleich eingestellt und ich weiß nit, wo er herkommt. Das war schon lang nimmer. So, warte mal, das kenne mer mal schnell hier, Video konfigurieren. Leistungsfähigkeit, Weißabgleich automatisch. Drücken mer mal Übernehmen. Pass auf, okay, okay. Und schon funktioniert's schon, ja. Nix mehr. Dauerhaft ungeimpft. Ja? Hast du nur vor im Gesicht. Was, ich soll meine Glocken checken? Dampfler, deine Glocken immer checken. Dampfler hat aa was Interessantes geschrieben, jetzt wo noch ein paar Leit da sind. Passt zu, acht. Mir haben unmittelbar vor der Sommerpause. Leute, es ist Mitte Juli. Es ist einfach fucking Mitte Juli. Es war doch grad Februar, Mann. Mir haben doch grad K City 2 fertig gespielt. Es war im Februar. Kruzifix noch mal. Jetzt ist für ein halbes Jahr blub. Möchtest mich verarschen eigentlich? Ich weiß nicht, was das soll. Freier! Immer nur am Testen. Du bist so behindert. Du bist wirklich so behindert, dass es unaushaltbar ist. Das ist wirklich ein richtig guter Witz. Jetzt schon zum dritten Mal. Aber jetzt muss das langsam anfangen abzuwägen, weil jetzt wird er dann langsam schlechter. Und was ich sagen wollt is, mir sehen mer uns noch am Mittwoch mit Thank Goodness You're Here. Eigentlich war nächsten Montag dann eigentlich geplant gewesen, beziehungsweise nächsten Mittwoch, ich verschieb das so ein bissel, für alle Neue, keine Ahnung. Ich stream jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr in der Sommerzeit, in der Winterzeit auch noch freitags, zumindest jeden zweiten. Ich versuch's aber ein bissel mehr zu machen, damit mer mir mal länger die Spiele spielen können. Ich spiel seit, jetzt pass auf, letzten Donnerstag offstream Spider-Man 2. Da haben wir letzten Mittwoch im Stream noch drüber geredet. Und ganz ehrlich, ist das ein verficktes Actionfeuerwerk, das hätt man locker im Stream spielen können. Aber das Problem ist, da spiel ich schon gute 15, 20 Stunden ohne, jetzt halt übers Wochenende die 4 Tage und bin grad einmal bei, laut Speicheranzeige, so bei 30, 40 Prozent. Das heißt, das ist halt diese Scheißschinken, die 50 Stunden lang dauern, das werden wir einfach nie schaffen. Das wird auch nix mit jeden Freitag streamen und den, ich sag's freiweg, wie's ist, den Teufel werde ich tun und 5 Tage streamen. Das kann man mal machen, wenn wirklich Special-Spiele rauskommen. Weißt, wann wir das zum Beispiel machen werden? Eine Zeit lang, da wird sich auch Urlaub genommen und dann wird nur gestreamt. Und zwar, was weiß ich, wie lang. Wenn GTA 6 rauskommt, zum Beispiel. Bei Diablo 4 haben wir das so gemacht, obwohl wir's da eigentlich nicht machen hätten sollen, weil Diablo 4 nicht so gut war, wie ich gehofft hab. Ich glaub, das ist jetzt, für die Community, glaub ich, ist nicht so ultra wichtig, aber ich feier's halt hart. Das letzte Spiel, das ich richtig hart gesuchtet hab, das war Dezember, Januar, Path of Exile 2. Wenn da Full Release ist, da kann man da auch mal drüber nachdenken, dass man wirklich, wenn die erste Season, die richtige Season angeht, wirklich am Freitag anfangt und durchstreamt bis Sonntag auf die Nacht, keine Ahnung. Und dann noch, was noch geht, die Woche drauf, einfach einmal so probieren. Der Boni Kanone schreibt, wie war das Spiel so heit? Herr Boni Kanone, ich muss Sie leider enttäuschen. Am Anfang war noch ganz lustig, glaub ich, aber da glaub ich, tun wir lieber das Spiel weg, da schaut, ignorier das Spiel. Ich glaub, dass es so aber ganz lustig war. Und so ein Spiel schafft's leider nicht, die emotionale Message zu transportieren, die es vorhatte zu transportieren. Darum werden wir das nächste Woche nicht weiterspielen. Oder nicht fertig spielen. Auch wenn's bloß noch 1,5 Stunden sind. Das ist ein verschenkter Stream, Leute. Bago schreibt, sounds like skill issue. Wo? Spider-Man 2 ist überragend. Kraven ist ein krasser Gegner. Ich mag nicht spoilern. Ich tät so gern drüber sprechen, jetzt da grad, wer's schon gespielt hat und nicht und was los ist. Ich bin so bei 30 Prozent. Wie so, ich hab grad das erste Mal richtig gegen Dr. Connors gekämpft. Ich weiß jetzt nicht, wie ich es anders sagen soll, ohne dass Leute, die es nicht schon gespielt haben, nicht gespoilert werden irgendwie. Es ist nämlich wirklich, ich find die Geschichte bis jetzt nicht schlecht. Sie hookt mich. Es ist ein Actionfeuerwerk, das seinesgleichen sucht, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Das ist in Szene gesetzt wie God of War. Ja, also da fliegt bloß noch alles umeinander und mehr als jede zweite Hauptmission ist ein Geprügel und Actionfeuerwerk, dass ich mir denk, das ist richtig geil gemacht, Alter. Das Einzige, was mich nervt, ist die riesengroße Open World, die mit so viel Nebenscheiß vollgeschissen ist, dass ich mir denk, ah komm, nerv mich net. Alle 5 Minuten ruft irgendein Trottel an, nee, du kannst irgendwelche behinderten Spinnen sammeln, die irgendwo in der Weltgeschichte umeinander liegen. Oh, da kannst du, keine Ahnung, irgendwelche Minispiele. Aber ich sag, ich mag keine Minispiele, ich mag Leit aufs Maul hauen und Schluss. Grantlerbart, merci für 58 Monat. So, noch dreimal schlafen, dann heißt Stift in der Hose Horror Oktober, kleiner Alien Freak Birger. Ja, noch 3 Monat lang schlafen wahrscheinlich, ja. Erstmal merci für 58 Monat. Und ich fürchte, dass They Are Here dieses Jahr zum Oktober noch nicht released sein wird. Steht immer noch dort ein Release-Datum, bald verfügbar. Also da steht noch net einmal ein Monat dort, da steht noch net einmal ein Jahr dort. Birger, fliegst das Jahr irgendwo hin? Mister MD, gute Frage. Wissen wir noch nicht so hundertprozentig. Wissen wir nicht. Herr Fries, Sie hab ich auch übersehen mit dem Zwickel. Eine Spende vorm Schlafengehen. Gute Nacht. Herr Fries, schlafen Sie gut, vielen Dank. Bonnie Kanoni übrigens auch merci für 27 Monat. Hab ich sonst irgendwie, ich hoff, ich hab keinen übersehen. Herrn Fries hab ich übersehen mit 2 Monaten. Gute Nacht alle miteinander. Verdammt. Herr Fries, hass mich nicht. Thank goodness they are here. Springender Trottel. Schade, hätte sicher gut werden können. Na dann frei ich mich am Mika auf was Neues. Ja, Bonnie Kanoni, wir spielen am Mika Thank goodness you're here. Da schaust du jetzt in meinem Kanal, falls du letzte Woche nicht da warst am Montag, schaust du den Stream vom letzten Montag an. Das ist die verblödetste Scheiße, die wir seit langem gespielt haben. Und es ist einfach nur, es ist ein britischer Humor anscheinend, nennt man das so, ich weiß es nicht. Aber es ist so eine random Dummscheiße, dass nur noch gut ist. Und nächste Woch war eigentlich geplant gewesen, dass wir Copycat spielen. Also fertig spielen, weil ich jetzt eigentlich nicht damit gerechnet hab, dass Totalausfall, mag ich nicht sagen, aber dass nicht ganz so geil ist. Fertig spielen werden wir's nicht, mein Gott, hilft nicht. Dann hab ich was anderes. Einen Koop-Titel namens, Scheiße, Dampfler, hilf mir. Peak? Was, ein Peak? Ich glaub, es heißt Peak. Da muss man kraxeln. Und das hat innerhalb kürzester Zeit 40.000 positive Bewertungen und über 5 Millionen verkaufte Einheiten. Das hauen wir uns hinein. Spielt der Flasch nochmal mit? Hat er mir heut schon mehr oder weniger zugesagt, aber ich glaube schon. Der Dampfler, der hat's, glaube ich, schon durch, ich weiß es nicht, aber der macht unseren Guide. Und dann haben wir noch einen Platz für jemanden aus der Community. Da machen wir's wie immer, der Erste, der kommt, mahlt zuerst. Dann tun wir das nächsten Montag und am Mittwoch, ja genau, jetzt muss ich mir leider Gottes doch nochmal was einfallen lassen, was wir da tun. Nächste Woch dann. Ansonsten ist alles verplant. Dann tät noch Wildgate rauskommen. Ob ich da einen Community-Zock direkt einen Tag danach machen mag, wo ich noch gar keinen Plan von dem Spiel hab. Weiß ich noch nicht. Baby Steps, wenn's rauskommt. Baby Steps kenn ich nicht. Wulfric schreibt, wie heißt das Spiel? Peak. Also PEAK. Wie heißt das Spiel jetzt? Peak heißt's. Ich bin mir nicht sicher, was es grad fragt. Cool, Bergsteigen, das Spiel schaut gut aus. Im Prinzip ist Bergsteigen. Auf alle möglichen Sachen umeinander kraxeln und man muss sich gegenseitig helfen damit und lauter so ein Scheiß. Ich glaub, dass das ganz lustig ist. Herr Stator, ich fürchte, das wird nichts mehr mit uns. Also nicht mit uns schon, aber mit dem, was du schreibst, schwierig. Ganz extrem schwierig. Und wenn, dann mach ich keinen eigenen Server mehr. Das mach ich nie wieder. Das mach ich vielleicht, wenn GTA 6 rauskommt. Kommt ganz drauf an, wie Rockstar GTA 6 released. Ich schätze mal sehr schwer, dass es am Anfang nur auf Konsole kommt. Ja, dann werde ich mir eine Konsole kaufen. Das wird nicht helfen. Da brauche ich dann sehr wahrscheinlich auch eine PS5 Pro. Aber sowas kann man sich ausleihen. Es kostet natürlich ein wenig was, aber bevor ich mir für 500 oder 600 Euro scheiß Konsole wegen einem Spiel kauf, das tue ich halt nicht. Da teste ich erstmal an, dann spielen wir einen Singleplayer durch. Da werden wir wahrscheinlich einmal hergehen und jeden Tag um 8 Uhr auf die Nacht streamen, jeden Tag. Außer vielleicht Samstag, Sonntag. Gut, Sonntag vielleicht erst recht, dafür am Freitag und Samstag nicht. Oder nur am Samstag. Ja, streamen wir einfach durch, weil's eh wurscht ist. Ich weiß da nicht, sonst mehr sowieso GTA durchspielen. Und dann wird mal geguckt, was da online, GTA Online so geht. Ja? Was man ohne großes Pay-to-Win et cetera machen kann, eventuell einen eigenen Server machen kann, aber das wird sowieso mindestens ein Jahr dauern, bis dann die PC-Version kommt, bis die ganzen Custom-Server machbar sind und, und, und. Das könnte sein, dass wir da dann nochmal ordentlich rein eskalieren. Könnte sein. Es kommt ganz drauf an, wie es gespielt wird, et cetera. Herr Wulfric, ich erinnere dich an dein Versprechen, um Gottes Willen, ich weiß nimmer, was es war. Ich sag das, ich weiß einfach nimmer, was es war. Du musst mir schreiben, was es war. Schreib's in den normalen Chat rein, bitte. Herr Murkowski, merci für den Euro. Ich hab Spider-Man 2 zu 100 Prozent durch, mit alle Dinge gesammelt und so weiter. Da muss man schon gescheit Bock haben. Aber da haben wir schon ein paar Mal drüber geredet, es gibt Leute, die haben da Bock drauf, aber ich bin so Beschäftigungstherapien in Open-World-Spielen krieg, wie such jeden kleinen Spider-Bot, der irgendwo an einem scheiß Haus dran hängt, da denk ich mir, na, halt dein Maul. Ich spiel in, da kannst in Spider-Man, das ist halt New York, und das ist in so Stadtteile aufteilt, wie Brooklyn und Midtown und der Central Park und keine Ahnung, was weiß ich. Und in jedem von den Abschnitte kannst du so, ja, die typischen Open-World-Beschäftigungstherapie-Aktivitäten halt machen. Und du schaltest dann in diesem Viertel bestimmte Sachen frei, mit denen du dann leveln kannst oder schnell reisen kannst. Von Weg zu Mission, Start zur Mission hin, nimm ich in Stadtvierteln die Minispiele mit, die einfach gängen, die mir einigermaßen, wo ich sag, okay, die dauern nicht lang, bis zur Schnellreise und dann mach ich kein einziges mehr, weil ich halt's einfach für sinnlos. Ich halte es für sinnlos. Dammler schreibt, ich geh jetzt ins Bett, nur lernen, weinen und Zipfi spielen, in dieser Reihenfolge. Herr Dampfler, tun Sie das. Ich los Lerner weg. Bei der Grafik von Peak war bestimmt der Picasso am Werk. Das ist möglich. Der Fall schreibt, ich wett, das wird das erste Game, bei dem man IRL merkt, dass wenn er Leute auf der Straße sieht und so ein Zeug. Ach, du meinst, wenn GTA 6 rauskommt, dass da einen Tag lang einmal weniger Leute da sind. Ja, da bricht das Internet zusammen. Deswegen kommt, sitzt, es gibt ein Spiel auf diesem Planeten, das in der Lage wäre, mehr Hype auszulösen als GTA 6. Name it. Wart, ich tipp's. Ach, ich kann da nicht reintippen. Wieso kann ich da nicht reintippen? In dem scheiß Stream, der Stream-Chat. Na, Streamlabs-Chat, so. Kann ich keinen Text nicht reinschreiben, ist ja voll behindert. Auf. Wir tun das jetzt, ohne dass man's glaubt. Half-Life 3, Hold My Beer, nein. Fortnite, nein. DayZ, nein, natürlich nicht. Du meinst, der Planet steht still, Elder Scrolls 6, nein. Half-Life 3, nein. Half-Life, wer kennt denn von der aktuellen Generation Half-Life? Wimp. Wimp 2. Eins ist schon released. Last of Us 3, nein. So, wer kommt da? Danke, Bernie. Danke. Wenigstens einer. Wimp Survivor. Dampfler, danke. Thank Goodness 2. Nein, selbstverständlich Minecraft 2. Das einzige Spiel, da wo die Leute blöd genug wären, einen größeren Hype drum zu machen als um GTA 6. Aber Minecraft ist halt ein Game as a Service mittlerweile. So fass ich zumindest auf. Half-Life war geil, natürlich war Half-Life geil. Half-Life ist der Urvater von jedem, in meinen Augen zumindest, von jedem guten Story-Shooter. Und Half-Life hat im Prinzip Counter-Strike und Mods geboren, Mods im Allgemeinen geboren. Half-Life ist der Urvater von allem. Zu Recht, weil's ein Game, der Steam erfunden hat, der seiner Zeit 15 Jahre, 10 Jahre mindestens voraus war, wälzt sich in Geld. Und er soll da saufen drin. Hat er sich verdient. Da hat er eine richtig gute Idee gehabt. Ich war dabei an Tag eins, wie Steam gekommen ist. Ich weiß nicht mehr, wann's war natürlich, aber es war irgendwann, glaub ich, 2003. Da weißt, wo 2003 das Internet noch war? Da bist du so ins Internet gegangen. Geh aus dem Internet raus, ich muss telefonieren. Nein, ich muss Counter-Strike spielen mit einem Ping von 288. Und da ist halt er mit Steam um die Ecken gekommen. Und alle haben es gehasst. Kein Mensch hat's verstanden, was die Scheiße soll und wie braucht's das und nee und keine Ahnung und blabli blubli bla irgendwas. Und ja, here we go. Steam, Platzhirsch in der Gaming-Branche. Und das Dator schreibt, was hab ich gewusst, dass das kommt. Nicht von dir, aber von irgendjemandem kommt's. Das Quake ist eigentlich der Urvater, aber erzähl mal die Story von Quake. Do it. Do it. Do it. Kannst du nicht. Skull and Bones 2, ja. Kimmt mit PC 2. Mit dem PC 2, ja. 2003, da haben wir DSL schon gehabt. Ja, ich war dabei. Nein, das glaub ich nicht. Hat's 2003 schon DSL gegeben? Flächendeckend bei uns, dann muss ich Glick gehat haben. Ich glaub, hab ich 2003 schon DSL gehat? Ich glaub nicht. Ich glaub, dass ich maximal ISDN gehat hab mit Fastpath. Maximal. ISDN bei Download-Speed mit 7,5 KB, ja. 2003 hatten wir DSL, mit 708 ist jetzt Kabel. Ja, das weiß ich nimmer. Aber kann's ja schon grob hiegehen. Das ist so lang her, dass ich nimmer richtig zammenbauen kann, ich weiß nimmer, wann ich DSL gekriegt hab. Ich weiß nimmer. Ich bin meiner Mom natürlich permanent auf den Sack gegangen, also mit dem: Brauchen wir DSL, brauchen wir DSL, brauchen wir DSL, sobald es gibt, her damit, her damit, her damit. Und wir haben da in Landau, ich wohne an einem bestimmten Fleck, ganz Landau ist an einer bestimmten Leitung dran und ich wohne an einem bestimmten Fleck, der ist sehr unique, da hängen zwei oder drei Straßen dran mit einer eigenen Leitung und ich hab immer schon Sachen, teilweise Jahre vor ganz fucking Landau da gehat. Sprich DSL 16.000 et cetera, lang vor alle anderen. 100.000er DSL, lang vor alle anderen. Und dann war ganz Landau einmal schneller dran wie ich, wie es vom 100.000er aufs 250.000er gegangen ist, da hab ich dann ein bissel warten müssen. Aber mei. Gibt sogar schon einen Trailer für Minecraft 2. Das, ja. Das ist mit Sicherheit voll echt. Mit gigantischen 90 Kilobyte pro Sekunde geladen, ja. Ich hab auch meine ersten Lieder. Ich hab Linkin Park durch Napster kennengelernt und One Step Closer. Dann bin ich auf der Musik hängen geblieben. Ich glaub, dass das Lied hat von 10 auf die Nacht bis um 3 in der Früh dauert zum Runnerladen. Dann bin ich da gehockt: „Oh, das ist das Beste, was ich jemals gehört hab.“ Dum, dum, dum. Servus, Birger! Schau deinen Livestream schon ewig, geile Sache, weiter so. Herr Hopmeier! Leute, ich muss ja jetzt mal die Ansage machen, ihr müsst eure YouTube-Namen im Chat einfach bitte, nehmt halt einfach nicht euren Klarnamen her. Das tät's nicht. Das ist nix. Es ist so irgendwo auch wurscht, aber es ist irgendwie komisch. Es ist irgendwie seltsam. Ich weiß auch nicht. Alex, schau, und heut 1 Gigabit Glasfaser daheim. Ja, die hab ich noch nicht. Die darf bei uns nämlich was kosten, dass ich mir die ins Haus herlegen lass, und da können sie sich aber in den Arsch ficken. Das kann mir Telekom, kann mir kreuzweis, sag ich dir schon, wie es ist. Telekom würde bei mir im Ort noch DSL 3000 anbieten. Beliebter Spruch war immer: „Der Ausbau ist nicht für die nächsten 5 Jahre geplant.“ Ja, Internet ist für uns auch alle neu, das braucht eh keiner. Was möchtest mit dem auch? Das ist ja Wahnsinn. 4 Stunden Lied runnergeladen und dann war's ein ganz anderes Lied. Entweder das oder es hat aus Versehen Linkin Park .one_close_, na wie? one_step_close.exe geheißen. Du glaubst nicht, wenn ich dir sag, dass jeder verdammte einzelne Kunde nicht nur seinen Klarnamen als E-Mail nimmt, sondern teilweise sogar noch einen Wohnort mit drin hat. Doch, das glaub ich schon. Ich hab auch mit Kunden zum tun, so ist es nicht. Mit sehr vielen sogar. Zwar nicht direkt, aber ich sehe halt Daten. Herr Schulz! Wie, man nimmt doch nicht seinen echten Namen. Herr Schulz, merci. Hans Herbert schreibt: Hallo. Ja, ihr kennt, es ist aber irgendwie komisch, wenn jemand vor allem seinen Vor- und Nachnamen hernimmt. Das meine ich jetzt auch weder böse noch irgendwas, ich meine, das ist irgendwie seltsam. Herr Turnhuber, Ruhe jetzt. Lemmy Sepp hat keine Angst vor Klarnamen. Ja. Ja, okay. Irgendwo ist es auch wurscht, aber es ist trotzdem einfach komisch. Ja, Gott sei Dank kennst du LimeWire. Na, selbstverständlich kenn ich LimeWire. Mein Freund, ich hab den Piratenhut seit über 25 Jahren auf. Natürlich weiß ich, was LimeWire ist. Ich direkt leider und ich sehe Dinge auf deren Handys. Uff, oh Gott, ich darf mir da schießen, Alter. Oder Dateinamen so lang, dass du's unter Windows nimmer löschen kannst. Was? Hallo, bin auch da, war bisher Keller auspumpen. Herr Sonntag, Ruhetag, ich hoffe, es passt alles. Der Flo H., lustigerweise heißt ja du im Chat, jetzt Moment mal. Ist der Flo H. der Lemming-Sepp? Das verwirrt mich dann auch. Ich meine, das geht ja gar nicht. Du kannst ja nicht da im Chat anders heißen wie im Superchat. Das ist ja totaler Blödsinn. Was hat's da noch so gegeben? Da hat's gegeben Netflix, Kazaa, LimeWire, Direct Connect, eMule. Wie hat der Klon von eMule, glaub ich, da geheißen? Weiß ich nicht mehr. Das ist so gegangen bei Gnutella, sagt mir auch was. Irgendwas mit GNU. Ja, es steht. Ein eDonkey natürlich, ja. WinMX, weiß ich ach noch. Im Prinzip waren das aber alle, iMesh sagt mir jetzt grad nix. Der richtige Name gibt Probleme an Silvester. Was? Ein eDonkey, da haben sie mich einmal gefickt. Die waren alle gleich aufgebaut. Ja, ich schätze jetzt einmal, Jahre kann ich nicht direkt wiedergeben. So bis Mitte der 2000er ist das so gelaufen, so nach dem Napster-Prinzip. Das nennt man, wie nennt man das gleich wieder? Peer-to-Peer, Beer-to-Beer Connection. Das bedeutet, und das war auch immer so das große Problem, warum's mich unter anderem auch gefickt haben. Also ich hab dann irgendwann einmal einen Zettel von einem Anwalt gekriegt für 400 Euro irgendwas. Damals gesehen hab ich gemeint, es geht die Welt unter, eigentlich war's gar nicht so schlimm. Hätt viel schlimmer sein können. Das Problem war, du hast was runtergeladen, aber so hat das Netzwerk halt auch funktioniert. Du hast was runtergeladen und das Coole an eMule war, also das war eigentlich dann schon die Erweiterung von Napster, müssen wir ein bissel weiter vorne anfangen. In Napster war's so, wenn dann die Datei fertig runtergeladen war, dann hast du bei Napster einen Ordner angeben können, wo deine Lieder drin waren. Und diese Lieder haben andere User, die auch mit Napster was suchen, in der Suche finden können. Ja? Du hast es halt zum Download angeboten. Und damals wirst du nicht, oder bist du, ich glaub, das glaub ich sogar heut noch so, bin mir nicht hundertprozentig sicher. Da wirst du nicht so richtig gefickt, wenn du was runterladst. Das kann sein, dass sich die Gesetzlage natürlich mittlerweile komplett geändert hat, aber egal. Sondern du bist gefickt worden, weil du die Dinge zum Download anbietest. Aber Napster und ich glaub, Kazaa war so, LimeWire war so, dann ist dann die ganze Torrent-Geschichte hat dann auch erst später angefangen. Irgendwann ist dann eMule gekommen. Bei Napster war's noch so, da hast du ganze Dateien in den Ordner rein da und da hast du natürlich halt auch, du hast halt wirklich Viren benennen können, keine Ahnung, Slipknot Sick.exe und irgendwelche Idioten haben das runtergeladen. Damals war man vielleicht mit dem Hacken auch noch nicht so flächendeckend weit, da hat's noch keine, natürlich hat's Foren gegeben, natürlich hat's sowas wie ein Darknet gegeben und so, aber nicht so aus, wie soll ich sagen, nicht so breit wie heute halt einfach. Ich, wenn jetzt Hacker werden will und brauch irgend so eine Schadsoftware, die ich irgendjemandem auf dem PC tun kann, dann geb ich dir Brief und Siegel, dass ich keine 5 Minuten brauch und ich find da eine. Und eMule war dann so revolutionär. Da hast du Filme runterladen können, Spiele runterladen können, alles halt wie bis heute geht das noch, also nicht auf eMule, aber anders. Da hast du zum Beispiel, du hast einen Film runtergeladen mit 1 Gigabyte, das war damals utopisch, das hat halt ewig gedauert, da hat's dann noch den DivX-Codecs gegeben und so weiter und so fort. Und dann hast du das runtergeladen und sobald du 1 Megabyte von dieser, sagen wir mal, 1 Gigabyte Datei runtergeladen hast, hast du gleichzeitig das, was du schon runtergeladen gehabt hast, den kleinen Schnipsel, gleichzeitig schon wieder zum Download angeboten. Und das ist mir dann zum Verhängnis geworden. Das hast du aber auch nicht ausschalten können. Also es war so Bedingung von eMule. Aber eMule hat einfach am besten funktioniert. Muss man einfach auch sagen, muss man einfach auch sagen. Und irgendwann dann Ende der 2000er, ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich da grad so drüber rede. Ich mein, ich hab damit schon lang nichts mehr zum tun, aber ich kenn mich halt ein bissel aus. Und irgendwann sogenanntes Seeden, richtig. Also du bietst dir das zum Download und nur so hat das auch funktioniert. Je mehr Leute, dass das zum Download angeboten haben, desto mehr Leute hast du gefunden, von denen du runterladen kannst. Ja, es war halt so ein richtig schönes Netzwerk halt einfach. Und dann ist irgendwann, haben die Geschichten gekommen wie Rapidgator, D-Download, Megaupload. Was hat's denn dann noch so gegeben? Was waren denn die allerersten? RapidShare und so weiter und so fort. Das waren einfach Hoster, da hast du einen Premium-Account kaufen können. Das waren Internetseiten, da hast du dich registrieren können, sowas gibt's heute noch. Ja, genau, danke Sprengi, RapidShare, Gott sei Dank, dass ich das erste Mal jetzt endlich einmal auf irgendwas früher komme wie du, verdammt nochmal. Also, wenn mir das nämlich anschaut, haben wir dieselben Leben geführt. Du bist anscheinend mein verschollener Bruder. Du hast dieselbe Scheiße den ganzen Tag gemacht wie ich auch die letzten 30 Jahre. Immer schön mit Paysafecard von der Tankstelle. War mir sogar wurscht. Damals hat PayPal auch noch keiner angeschaut. War mir wurscht. Und dann haben da böse Leute ihre Filme, Spiele, Lieder und so weiter aufgeladen. Und die kannst du for free runterladen. Ja, die haben dann immer in ZIP-Dateien mehrere gepackt, weil die maximale Dateigröße war 1 Gigabyte oder so. Und dann hat's da Programme gegeben, der JDownloader und was weiß ich, was alles für ein Kack. Und ja. Die Links gingen halt auch nur circa 3 Tage. Damals schon. Damals is wirklich wahr, ja. Und dann hat's Internetseiten gegeben, da hast du die Links gefunden, mit Beschreibung, mit Filmcover, mit Spielecover und was weiß ich, was alles, in Foren hat's gegeben. Und da hast du es dann runterladen können. Und für einen Premium-Account, da hast du so, ich weiß nicht mehr, was man damals gezahlt hat dafür. Ich weiß nicht mehr, was das damals gekostet hat, so. So ein Jahr lang so ein Account oder einen Monat lang oder so. Wahrscheinlich so 5 bis 10 Euro, ich hab keine Ahnung. Usenet ist auch noch so ein Ding, heute noch hab ich gehört, der ist wichtig, Sprengi. Muss man immer anhängen, hab ich auch gehört. Hab ich nie benutzt. Hab ich nie benutzt. Alles andere so, alles andere hab ich benutzt. Sag ich dir freiwillig, das ist alles verjährt. So ist. Hab ich gehört. Und aber Usenet, keine Ahnung, wie das funktioniert hat. Da hab ich mich nie befasst damit. Das war mir irgendwie immer sus. So. Und ich denk, irgendwie, Premium-Account, 80 Euro! Ne, heut ist BitTorrent. Und mit den Torrent-Sachen hab ich mich auch nie auseinandergesetzt. Das war für mich, BitTorrent hat sich etwas für mich so angefühlt, das ist wieder dieselbe Peer-to-Peer-Scheiße wie damals und die gang ich nie wieder an. Nie wieder. Nie fucking wieder. Usenext, ja, richtig, sagt mir, ist mir auch ein Begriff, hab ich aber auch nie benutzt. WinRAR, Shareware hat gefühlt keiner. Ich hab WinRAR schon mittlerweile gar nicht mehr installiert. Nimm so 7-Zip, das passt schon. Ich glaube, ich hab beides installiert. Ich check überhaupt nichts, sagt der Zampal. Ja, das ist, ich seh schon, da können wir uns vielleicht einmal im Discord unterhalten oder so. Nein, dann schreibe ich meine Straftaten auch noch wirklich in den Discord rein. Das war vielleicht nicht so schlau. Wobei es wirklich ewig her ist. Also das ist, wann verjähren Sachen? Nach 8 Jahren oder so? Ja, da. Komm. Das mit den Torrents hab ich nie verstanden und ich bin auch schon alt. Ja, ich hab mich auch nie damit auseinandergesetzt. Torrents, ich glaub, das ist so eine kleine Datei, die ladst du da runter und dann ist das so wie früher, brauchst du ein bestimmtes Programm dazu, dann stellen Leute den Download von dem Torrent, das kann ja alles sein. Das ist ja eigentlich dafür gedacht, um Dateien auszutauschen. Ja, aber die Leute nehmen es halt her, um Filme und Spiele zum Teilen heute. Musik teilt ja keiner mehr. Da waren sie nämlich so schlau und haben Spotify erfunden und da finde ich die komplette Musik auf diesem Planeten. Ne? Da muss ich mich nicht mit YouTube drum streiten oder mit Disney drum streiten oder mit Netflix drum streiten oder mit was weiß ich was für einem Arschloch streiten. Aber so, wie sich die momentan verhalten mit ihren Streaming-Dienste und wie dermaßen schlecht, wie dermaßen schlecht das aktuell Filme sind. Wir haben uns den neuen Jurassic Park und 28 Years Later angeschaut. Ja, leck mich doch bloß am Arsch, Alter. Also, komm, Alter. Das war's wieder für mich für 2 Jahre. Geh ich nicht ins Kino. Was soll da drin? Das ist eine komplette Deppenverarsche, ist das. Bei so kleinen Straftaten 3 Jahre Verjährungsfrist. Ich bin mir nicht sicher, ob Raubkopien runterladen eine kleine oder eine schlimme Straftat ist. Ich weiß nicht, wie da mittlerweile die Geschichte ist, wenn ich einen Film runterlad oder ein Spiel runterlad. Ich weiß es nicht, wie das heute geregelt wird. Ja, ich bin auch mal am Überlegen, ob ich die anfang. Scheiß Filme. Auf das wollte ich eigentlich hinaus. Jetzt, wo ich für bestimmte Serien und Filme bald über 10 Abos brauch, damit ich alles anschauen kann, lacht mich der Piratenhut in meinem Schubladenfall schon ganz gewaltig an, gell? Wenn so Premium-Accounts von bestimmten Anbietern, ich sag einmal, für 30 bis 60 Euro im Jahr zu bekommen sind und du kannst alles runterladen. Und ich sag, ich wiederhole, alles. Alles. Filme, Spiele, Musik ist irrelevant. Und mit alle Filme meine ich auch alle Filme und mit alle Spiele meine ich auch alle Spiele. Deswegen kommen sie auch mit ihrem Online-Zwang und den ganzen Scheißdreck, weil es immer noch betrieben wird. Ja? Und es wird immer schlimmer. Ja? Schau dir die Spieleindustrie an, liefert nur noch Scheiße ab, wird immer teurer. Na, da kauf mal Super Ultra Premium Edition für 130 Euro, Day One Patch, oh Gott, das ist komplett broken. Weißt, was du mir kannst, mein Freund? Bevor ich da, wenn ich jetzt Privatperson war, ja, ich kauf mir ja jeden Schmarrn oder jedes Spiel, das irgendwie was zum Bedeuten hat für den Stream da und wir probieren mal alles aus. Momentan ist halt ein wenig Flaute, aber das ist halt so. Dann tät ich sofort hergehen und tät sagen, weißt, was du mir kannst, Alter? Bevor ich dir 80 Euro oder 90 Euro oder noch mehr in deinen behinderten Arsch für dein Drecksspiel schieb, schau ich mir doch das erstmal auf eine andere Art und Weise an. Und wenn's was kann, dann kauf ich's mir vielleicht. Vielleicht. Letztes Mal im Kino, Dezember 2019. Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal vorher war. Ich weiß es nicht. Ich geh ganz ungern ins Kino, weil die Leute einfach ihr dummes Maul nicht halten können und eine Dreiviertelstunde im Popcorn umeinander greien, da krieg ich das Kotzen. ZDF ist gleich zu viele dämliche Filme. Ja, wer weiß, ob ich auf dem ZDF Filme anschaue, das ist sowieso nicht so mein Fall. Was ist mit dir? Wobei da eigentlich noch bessere Filme teilweise kommen wie auf Pro7. Ja gut, sag ich nix. Aber ganz extrem selten. Einmal im Quartal. Beim Fußball ist ja jedes Spiel auf einem anderen Sender, Sky et cetera. Die Leute dun mir richtig leid, weil die können nix dagegen tun. Sata schreibt: „Pirate it for the singleplayer, buy it for the multiplayer.“ Das ist eine gute Einstellung. Beim Deadpool 3 war ich nicht im Kino. Ähnlich wie der Xbox Pass. Dokus sind geil. Ins Kino gehe ich nur wegen meine Kids. Das ist gut, das ist wieder ganz was anderes. Ist auch in Ordnung. Mindlock ist ein sehr gutes Streamspiel. Mindlock. Nie gehört. Der letzte gute Film fand ich war Five Nights at Freddy's. Den hab ich angefangen, hab ich ausschalten müssen vor lauter Fremdschämen. Letztes Mal im Kino bei GoldenEye. Was? Bruder, das war 97? Es war 95. Verdammt, meine insgeheime Superkraft hat nachgelassen. Normalerweise kann ich mir so einen Scheiß immer merken, wann Filme rauskommen. Bitte frag mich nicht, warum. Aber mit 97 war ich gar nicht so weit weg. 28. Dezember 95. Also ich hab mich um ein Jahr hab ich mich vertan. Um ein Jahr und zwei Tage. Da war ich noch nicht mal im Planning. Das ist halt das andere Narrische. Oder da war ich halt schon 10. Ja, gut, 9,5. Julayla! Der Chef, der Julayla! Lampshade, oh mein Gott, Lampshade, Alter! Wenn's mir nicht gesagt hättest, wenn du's nicht sagen magst, ist kein Stress, das würde mich jetzt interessieren. Wie alt ist man, wenn man das letzte Mal, da musst du auch schon etwas älter gewesen sein, wenn du dann die Entscheidung fasst, so mit, oder was soll denn die Scheiße eigentlich, ich geh nie wieder ins Kino, da bist du auch nicht erst 12. Ja, gut, 3 Jahre später war ich da. Wo, wann? 98. Ist halt so, nein, es ist halt so krass, mir geht's halt immer noch so. Mir geht's immer noch so, wenn mir irgendein Horst erzählt, der Lampshade ist 46. Ich sag's immer wieder, ich hab einfach viel zu lange geschätzt, dass meine Community extrem jung ist. Natürlich einen Haufen junge Leute da, aber unsere Community hier drin ist sehr viel älter, als wir das alle miteinander wahrscheinlich meinen. Haben wir, glaub ich, erst mal vor zwei oder drei Wochen drüber geredet. Krass. Krassomat, Alter. Wo war ich jetzt? Jetzt pass auf. Und zwar, wenn mir irgendjemand verzählt, er ist 98 geboren, dann muss ich aber kurz nachdenken, so mit, wieso kann der mit mir schon schmatzen? Ah, halt aus, der ist 27. Was? Lesbia. Da kann ich jetzt keine weiteren Namen nicht nennen. Aber ich hab ein Foto geschickt von einem Festl. Und dann ist da so eine Hupfburg gestanden und davor ist eine Blonde gestanden, die so ins Handy eingeschaut hat. Und die hat halt eine kurze, ja, Hotpants war's jetzt nicht, aber so eine kurze Sporthosen angehabt. Und ich hab halt dann Gaudi halber, mach ich das Bildl groß, Screenshot den Arsch, schick ihm das zurück, so: „I had to do it, I'm sorry.“ Schreibt mir, der ist 15. Und ich so: „Okay.“ Dann hab ich nochmal, hab ich weiter überlegt, das hat mich kurz beschäftigt. So, ich bin grad scharf geworden auf einen 15-jährigen Arsch. Okay, das ist, okay, abbeideln hilft jetzt eh nicht. Von hinten, wie soll ich's denn einschätzen, von hinten, was soll ich machen? Aber dann hab ich so überlegt, 15. Bruder, die ist 2010 geboren. Da bin ich schon einmal sitzen geblieben, da hab ich schon ein halbes Jahr frei gemacht und mein Informatikstudium abgebrochen. Studium ist jetzt übertrieben, meine Informatik-Schul abgebrochen. Studium, was laber ich für eine Scheiße? Meine Informatik-Schul abgebrochen, hab 3 Jahre gelernt und war 5 Jahre angestellt. Und hab in dem Jahr meine Arbeit das erste Mal gewechselt als Festangestellter und hab dann ein Jahr später mein Geschäft aufgemacht. Die ist 15, Alter. Kann die schon gehen? Nein, du hast grad den Arsch fotografiert und du hast dir gedacht so, na nix, Vollidiot, okay. Herzlichen Glückwunsch. Birger in die Epstein-Files. Oh, leck, Alter, hör mir bloß auf, Alter, was da momentan los, boah, fuck off. Was da momentan abgeht mit die Epstein-Geschichten und so weiter. Ich weiß nicht, ob ihr solche Sachen, ich krieg's auch bloß über. Die meisten Sachen krieg ich über den Asmongold mit, der schaut sich die ganze Scheiße die ganze Zeit an. Und das läuft bei mir den ganzen Tag über nebenbei. Ja, leck mich am Arsch, das ist so schlecht alles und es ist so schlecht, da hinten ist zugegangen, ich möcht's überhaupt nicht wissen. Das wenn wahr ist, auf was da spekuliert wird und was da versucht wird zum Verstecken, dann ist dreiviertel Hollywood pädophil. Drei Viertel, und ich wiederhole, und das ist net übertrieben und gar nix, drei Viertel der Elite und der superreichen Idioten da hinten waren alle auf dieser Insel und haben Minderjährige vergewaltigt. Da geht's noch richtig, richtig ab. Wer in dieses Rabbit Hole hinein will, sucht einfach bei Google oder YouTube nach Jeffrey Epstein, fertig. Also Jeffrey Epstein, und dann kommt der Rest von selber. Da ist momentan, geht da Vollgas der Punk ab. So ein Trump tut so von wegen, ja, ja, natürlich veröffentlicht man die Epstein-Files. Also Files, wo angeblich, ich mein, ich weiß auch net, aber es ist schon sehr fishy. Eine Gästeliste, wer war da, wer wann da, wer ist da umgeflogen, mit welchem Flieger, et cetera, et cetera, et cetera. Und dann ist irgendwann einmal aufgekommen, dann hat man ihn eingesperrt, ich glaub, das war 2019 oder 2020 dann. Und 2020 hat er sich in seiner Zelle dann umgebracht. Trotz 24/7 Überwachung. Ja, ja, freilich. Was schreibt Freier? Nix mehr monetarisiert. Oh, wenn ich drüber red, oder was? Ja, darf man lieber nix mehr sagen. Was zur Hölle? Jetzt wird World War III anzettelt, nur um von der Liste abzulenken. Du, ich sag das, wie es ist, so weit hergeholt. Das ist natürlich eine krass weit hergeholte Geschichte, aber ich halt's für gar nicht mal so weit hergeholt. Wie wird denn momentan die scheiß Kriegstreiberei? Ha? Was hab ich heut gehört? Gut, das hat mir jemand verzählt, ich bin kein Faktenchecker, das hat mir jemand verzählt, aber ich halt's halt nicht für so hanebüchen, dass ich das jetzt lang hinterfrag. In, was, Rotterdam? Was, Rotterdam? Ich weiß es nicht. Richten am Hafen her für Munitionslager für den Krieg mit Russland 2030. Sie so da und denken so, was für Krieg mit Russland 2030, oder? Was? Ah, jetzt wird's zu politisch. Das lassen wir lieber. Das lassen wir lieber. Der Dritte Weltkrieg, der war grad. Mich tät nix mehr wundern. Ja, mich auch net. Ich sag das freiweg, wie's ist. Ich befass mich auch nimmer viel damit. Ich werd bloß immer saugrantig, sobald ich irgendwas hör, egal was für ein politisches Thema das es betrifft. Wir werden hier zum absoluten Vollidioten gehalten. Das ist das absolut Krasseste, was wir die letzten 3 Monate mitgemacht haben. Ich hab die Schnauze voll. Links ist jetzt vorbei! Aha, so, puh, keine Ahnung, am Freitag waren wir noch 5 vor, wir hämmen eine absolut Ultralinke in den Verfassungsrichterstand hinein. Keine Ahnung, wie das hergeht. Mit dem Politikwechsel gibt es keine Sommerpause. Erster Tag Sommerpause, keiner mehr da. Was ist denn? Ja, komm. Komm. Hör auf, hör auf, hör auf! Schluss, aus! Pfui! Nein! Über das reden wir nicht! Nein! Pfui, aus! Holst die Aluklappen aus, jetzt wird geschwurbelt. Ja, es ist nur noch lächerlich. Es tut mir auch wirklich leid. Ich bin auch für keine Seite. Gut, ich bin für alle Seiten außer links. Sagen wir's, wie es ist. Ich bin für alles außer die Ultralinken. SED 2.0. Wer eine Heidi Reichinnek feiert, oder, dem gehört Gummihammer. Das Einzige, was dann noch hilft. Spaß. Es gehört alles irgendwo akzeptiert. Aber was momentan abgeht, Alter, wer ist immer noch nicht gespannt, dass du nur verarscht wirst, dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Was bei mir vorbei war, wir erinnern uns noch an die US-Wahlen. Wir erinnern uns noch an die US-Wahlen. Achtung! Ja, Joe Biden ist auf dem, der ist absolut optimal beieinander. Er ist absolut perfekt und fit in seinem Wahlkampf und er ist absolut auf der Höhe und in bester Form, besser wie er es noch nie war. Das wollte man uns und hat man uns wochenlang verzählt. Wochenlang. Alter, wer nicht gespannt, dass der Typ da vor seinem Podium steht und du ihm live dabei zuschaust, wie er sich in die Hose scheißt und nicht weiß, wo er ist, währenddessen dir der Mann in der Kamera verzählt, der Mann ist absolut, absolut auf der Höhe. 2 Wochen später, ja, der muss weg, jetzt kommt die andere. Wer dann nicht gespannt hat, dass du nur noch verarscht wirst, egal von wem übrigens auch. Links, rechts, Mitte, alle. Dem ist nicht mehr zu helfen. Trump ist genauso zittrig. Um das geht's nicht, Mikey. Um das geht's nicht. Mir ist der Trump scheißegal. Mir ist scheißegal, wer da hinten gewählt. Ist mir egal. Aber was ich hinaus möchte, ist, du wirst verarscht. Nichts stimmt, was die da sagen. Nix. Dass ein Spahn da immer noch sitzen darf. Wie? Soll das ein Witz sein? Vor nicht mal 5 Jahren sind Leute zurückgetreten, weil sie drei Wörter in einer Doktorarbeit abgeschrieben haben. Und er so: „Ja, wir veröffentlichen jetzt irgendeine Corona-Scheiße, keine Ahnung, is mir aa alles wurscht. Lass di impfen, lass di net impfen, is mir wurscht. Ich mag mit keenem mehr darüber diskutieren.“ Aber da sitzt sie: „Wir haben Deutschland gut durch diese Geschichte gebracht. Wir veröffentlichen jetzt irgendwelche, keine Ahnung, Dokumente von irgendwo.“ Und dann kemmen die Zettel und einfach schwarz, Alter. Fallt des keenem auf? Da muss ich doch net studiert haben! Sag! Sag! Ja, des, was der Körper kann, und abgesehen davon, ihr arbeitet alle zu wenig. Halt's mal euer Maul! Ich kann dann keenem mehr helfen. Man kann aber aa nix dagegen tun. Ja, wahrscheinlich han jetzt schon wieder 80 Leut ausgegangen und haben gesagt: „Oh, leck, du alter Supernazi, tschüss dann.“ Ihr habt alle den Verstand verloren. Ihr Vollidioten wisst ja nicht mehr, was ein Nazi is. Ihr scheiß Vollidioten wisst ja nicht, was ein Fascho is. Ihr labert einfach nur irgendeine Scheiße, die ihr aus dem Internet oder irgendwo gelesen habt, in einer geistig behinderten Bubble. Regenbogenfahndel da, ja, das is wichtig. Währenddessen die da an der Jacke. Weißt du, da bin ich mit dem Gummihammer noch nett. Ja? Es is eine komplette Deppenverarsche. Ich bin bloß noch nicht, ich hab tausend Sachen schießen mir durch den Kopf, da denk ich mir so, Alter, das muss Absicht sein, oder? Was is denn mit dem Habeck-Trottel? Der geht her, lässt sich 4 Jahre feiern für etwas, was er nicht getan hat. Da geht irgendeine Tussi und sagt so: „Ja, das war eine übermenschliche Leistung.“ Und ich sitze da, das kann nicht euer Ernst sein. Was für Leistung, Alter? „Ja, ich konnte mit Deutschland noch nie etwas anfangen.“ Das sagt jetzt normalerweise der 0815 Supernazi-Schwurbeldepp. Ja, aber jetzt is er nach Dänemark gezogen. Mit seiner ganzen Familie, der Herr Habeck. Fragt euch mal, warum. Es is so geil, Alter. Es is so geil. Wer's immer noch nicht verstanden, ich kann euch nicht helfen dann. Ich kann euch einfach nicht helfen. Ich kann euch nicht helfen. Wer immer noch, ich weiß nicht, wer mich dann zum Beispiel als Nazi bezeichnet, und ich bin wegen solchen Sachen, ich schwör's dir, wortwörtlich, ich zitiere: „Birger, du giltst für mich jetzt als gesichert rechtsextrem.“ Hat jemand geschrieben. Bin ich da gesessen, aber denk, okay. Dann ist das halt wohl so. Keine Ahnung. Was mein, und ja, weißt, was ich am liebsten tät? Weißt, was ich am liebsten tät? Einfach sagen: „Ja, und jetzt? Was willst du, was möchtest jetzt tun? Was willst du tun? Ich bin ein echter Rechtsextremer. Was willst du tun? Ich bin echt rechtsextrem. Ich schmiere mir Bepanthen auf das Hirn. Was willst du tun?“ Das wissen auch nur Leute, die ganz furchtbar alt sind, was das heißt. Warum hab ich mir jetzt eigentlich eine Bepanthen-Creme ans Hirn aufgeschmiert? Birger AfDler. Herr Ruhl, warum wird denn das automatisch angenommen? Was hat denn das mit der AfD zu tun, was ich da sag? Wie kommst du jetzt da drauf? Das erklärst du mir jetzt. Da, jetzt wird's lustig. Da haben wir schon drin. Haben wir schon drin. Ich hab mich wieder über Kopf und, wie sagt man da? Wie sagt man da? Nicht über Kopf und Kragen geredet, so sagt man nicht. Egal. Herr Ruhl, das interessiert mich jetzt. Wie kommst du jetzt da drauf? Wie kommst du jetzt da drauf? Das mag ich jetzt wissen. Simato, hol dir ein Bier. Ich will Unreal Tournament spielen! Hol Popcorn, ja, ja, Behacke, jetzt komm ich auch rein jetzt da. Das mag ich jetzt wissen. Wie kommst du drauf, dass ich ein AfDler bin? Du redst dich grad in Rage. Ja, ja, das sowieso, das ist ja nicht das erste Mal. Um Kopf und Kragen geredet. Ja, aber das tut man eigentlich nur, wenn man sich irgendwo außerredet. Ich red mich grad nicht irgendwo außer, ich red mich grad irgendwo hinein. Ich hab selber gemerkt, dass er scheiße ist und deswegen die Nachricht zurückgezogen, es tut mir sorry. Nein, das war jetzt auch kein Vorwurf nicht. Ich möcht das gern wissen, wo die Schlussfolgerung herkommt. Die muss ja irgendwann vorher kurz einmal gemacht haben, so mit Klack, das alles, was der grad sagt, bring ich automatisch in Verbindung mit der AfD. Hab ich irgendwas mit der AfD zu tun? Null Komma fucking null. Ich hab aber auch nix mit der CDU zu tun. Ich hab nix mit den Linken zu tun, ich hab nix mit der SPD zu tun, ich hab mit der FDP nix zu tun. Ich hab mit, wen gibt's denn noch so? BSW? Sowieso nicht. Und das war's halt dann schon so in der politischen Landschaft. Ich sitz einfach nur da, es ist mir scheißegal, ich sag einfach nur, was ich mir denk. Und ich sag eh bloß noch einmal die Hälfte von dem, was ich mir denk. Weil die andere Hälfte, die wirft mich von dieser Plattform. Weil uns das von der Presse so eingeredet wird, Herr Bassmann, danke. Und du bist ab und zu blau. Also, oh, stimmt, die Gräne hab ich ganz vergessen. Wie konnt ich die vergessen? Weil's alle die gleichen sind. Gesichert rechtsextrem ist die AfD, deswegen war der Zusammenhang kurz da. Abgesehen davon ist die AfD net gesichert rechtsextrem, man munkelt drüber. Ich glaub zumindest, dass es wieder zurückgezogen worden ist, ist mir aber auch scheißegal. Und das ist das Schlimme, je öfter. Ich hab keinen Bock auf die Ultralinken, ich hab keinen Bock auf die Ultrarechten. Niemand hat das. Ja? Aber wir sollten uns jetzt langsam irgendwas einfallen lassen. Okay? Und weißt, was uns dann einfällt? Dass wir Plakate zeichnen, wo eine übergewichtige weiße Frau mit roten Haaren, und das ist übrigens kein Witz, das ist keine Satire, das ist auch nicht erfunden oder sonst irgendwas. Eine übergewichtige, weiße, rothaarige Frau auf einem Plakat im Wasser einen kleinen, Dunkelhäutigen mit kurzer Hose und einem verfickten Holzbein von hinten an Arsch angelangt. Und dann steht drunter, oder drüber, ich weiß es nicht mehr, „Sag es, melde es, Tiki, sag meinen Namen, Tiki, Tiki“, das ist so eine kleine Schildkröte da, das ist alles, da bin ich da gesessen und hab gedacht, Alter, ich kann Realität nimmer von Satire unterscheiden. Kann es nicht. Es geht nimmer. Ich weiß nicht, ich weiß es nicht, Alter. Das kann doch keiner ernst meinen. Da ist irgendwo der Praktikant im Rathaus gesessen und hat gesagt: „Alter, ich hab voll die geile Idee, Alter.“ Ja, da bin ich vor 15 Jahren in dem Rathaus drin gesessen und hab gedacht: „Alter, ich hab voll die geile Idee, Alter. Alter, ich hab die beste Idee, die geht dermaßen viral, Alter, du flippst aus.“ Und dann kommt das dabei raus. Wie das irgendjemand ernst meinen kann und dass der irgendwas irgendwo zum Sagen hat, ist mir ein völliges Rätsel. Die haben alle an Verstand verloren. Und ja. Und anscheinend langt aber das, und das ist jetzt überhaupt kein, wo war er? Namen schon wieder vergessen. Kruzifix. Nein, der Herr Ruhl, meine ich überhaupt nicht persönlich, wahrscheinlich fühlst dich du da jetzt grad angesprochen, weil du jetzt grad halt nun mal leider Gottes das Beispiel warst. Tut mir ja auch ein bisschen leid, ist aber so. Wenn man solche Sachen sagt, dann ist das für mich einfach nur gesunder Menschenverstand. Aus. Also es muss ein Witz sein, Leute. Es muss einfach ein Witz sein. Ja? Du kannst mir jetzt noch 80.000 Mal sagen, nein, ich weiß nicht, vor 10 Jahren haben wir noch keine Hundertschaften von Polizisten in Freibädern braucht. Die haben wir einfach noch nicht braucht. Die haben wir noch nicht einmal, vor 5 Jahren haben wir's nicht braucht. Na, haben wir nicht. Erzähl mir nichts anderes. Haben wir nicht gebraucht. Und das muss irgendwo herkommen. Da muss ich nicht Raketenwissenschaften studiert haben, um rauszufinden, wo das herkommt. Und wenn ich da bloß drüber rede, bin ich der Nazi-Depp, dann bin ich's halt. Dann bin ich's halt. Und so weit kriegen's die Leute, dass der Begriff Nazi, Nationalsozialist, rechtsextrem, was überhaupt was rechtsextrem ist? Ja. Ist mir ja scheißegal. Von mir aus, ich identifizier mich jetzt halt als transsexueller Gummihammer. Halt dei Maul. Spiegel. Das ist dieselbe imaginäre Scheiße, die ich mir vom, ja. Sie wissen schon, von wem anhören muss. Und das ist echt ermüdend. Und all diese Diskussionen, es gibt nur noch schwarz oder weiß. Es gibt kein Dazwischen mehr. Keiner tut irgendwas. Es wird noch nicht einmal drüber geredet. Ich kann noch nicht einmal drüber reden, ohne dass... Du Vollidiot, weißt du überhaupt nicht, was ein Nazi ist? Faschist da, ihr Vollidiot, kennt nicht mehr Faschisten schreiben. Geh in die Schule, arbeit was. Was tust du um 4 Uhr Nachmittag? Was tust du um 4 Uhr Nachmittag auf der Straße? An einem Donnerstag? Du Trottel! Hau ab! So. Haben wir noch irgendein Thema? Hab keinen Bock! Herr Walker! Mei, es geht nicht so weiter. Schwimmbad, Energy, Einwanderung und Oma und Opa muss Flaschen sammeln, plus wo das ganze Geld hingeht, schlimm. Auf den Punkt. Herr Walker, Kuss auf die Nuss, danke für die 12 Euro. Das hätt's jetzt nicht braucht. Dankeschön. Problem ist einfach die Differenzierung. Herr Nutter, das ist absolut richtig. Das sagt nämlich, da haben aber auch beide Seiten Schuld. Ja? Find ich, so kommt's mir zumindest vor. Die rechte Seite, Und ich sag's jetzt einfach ganz offen, das ist ja nichts zum Schämen. Ich bin irgendwo zwischen Mitte und rechts. Irgendwo da. So mit meiner politischen Ansicht. Is halt einfach so. Ja, akzeptier's oder fick dich. Ich wer dich net als Fascho bezeichnen, wobei, lang habt's nimmer. Wenn ich jetzt wegen meiner Ansage hier nach 5 Minuten morgen eine Hausdurchsuchung hab, das ist die Definition vom Faschismus. Aber das verstehen sie nicht. Das verstehen sie nicht. Aber ist ja egal. Wenn man in unserem Land wegen Memes eine Freiheitsstrafe kassiert, puh, dann ist es vielleicht 5 vor 8, Freunde der Sonne. Aber ist ja wurscht. Um das geht's jetzt nicht. Was wollt ich jetzt sagen? Fuck, jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollt. Schwimmbad, Energy, Einwanderung, Oma, Opa muss, da, ey, Differenzierung, da waren wir, Entschuldigung. Und das ist ein ganz wichtiger Punkt, das ist wirklich ein ganz extrem wichtiger Punkt. Da han Leit, die behaupten, die eine Seiten Leit von der anderen Seiten Leit, die wollen alle, ich zitiere, alle Ausländer raus. Denk ich mir so, kein Mensch auf diesem Planeten möchte alle Ausländer raus. Bist du behindert? Weißt, was ich gern hätt? Dass Leit net illegal, Betonung auf illegal, daher kommen und unser zum Beispiel Sozialsystem ausnutzen. Oder wie auch immer. Illegal. Warum kann derjenige nicht einfach legal daherkommen? Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Und die mag ich halt nicht da haben, weil illegal ist halt einfach schlecht. Es gibt halt Regeln. Fertig. Ich möcht nicht alle Ausländer weg haben. Ich bin mit unendlich viel Ausländer aufgewachsen. Ich kenn unendlich viel Ausländer. Kein Mensch hat gegen die irgendwas. Null. Null. Interessiert mich en Scheißdreck, wo du herkommst, solang du dich anständig aufführst und solang du halt nicht illegal da bist. Das ist alles. Kann man uns da bitte drauf einigen? Ich versteh auch nicht, wie die Gegenseite dann sagt, da gibt's kein Argument dagegen. Was ist das Argument dagegen? Nein, das dürfen wir nicht. Wieso nicht? Dann muss es gleich bleiben lassen. Was? Hä? Ich versteh's nicht. Ich kapier's nicht, aber es redt irgendwie niemand über illegal, legal. Da redt einfach irgendwie keiner drüber. Es wird immer so suggeriert, als möcht die eine Seiten alle Ausländer zum Teufel, keine Ahnung, alles was Ausländer ist, alles raus, ein Schwachsinn, Alter. Und die andere Seiten wird aber auch, muss man ja auch mal lassen, die Linken, die werden auch so hingeschaut, als möchten sie dann jeden mit Gewalt einerholen. Fühlt sich für mich auch, was auch falsch ist. Glaub ich. Fickt euch mit dem Thema. Oh, es hat einmal wieder außer müssen. Es hat einmal wieder außer müssen, es ist 3 Minuten vor 11, jetzt glauben's ja wieder. Senegal, illegal, asozial. So hast mir ja Koppel rausgehauen, das tu ich auch extrem selten. Was auch extrem geil ist, ins Land kommen ohne Papiere, kein Problem. Das mein ich mit illegal. Was, kein Ausweis? Ja, tschüss dann, oder was? Hä? Hä? Dann wird sich gewundert, dass so Sachen wie unser Sozialsystem wird, Krankenversicherungen und Pflegeversicherung kaputt gehen. Hey, ganz einfaches Beispiel. Ja, du verdienst jetzt en Tausender im Monat. Okay? Das ist einfach so. Das ist einfach zum Ding, damit's die Linken auch verstehen. Späßle, ja? Fang nicht gleich wieder das Trenzen an. Vollidiot. Du hast en Tausender im Monat. Musst dich um deine Mom kümmern. Geht. Ist natürlich nicht schön, aber es geht. So. Und da sitzt jetzt halt drei Leute daneben, die erstens eigentlich gar nicht da sein dürfen. Zweitens, einer von denen drei sticht in der Nacht ab, wenn's Pech hast, weil er den Hunderter aus deiner Hosentaschen raussteßt und den hätt er auch noch gern. Und der dritte ist ein Netter. Um den tut's mir richtig leid, aber es hilft halt nicht. Es wird halt nicht funktionieren. Da muss ich nicht studiert haben. Da muss ich nichts gelernt haben, da muss ich nicht studiert haben, ich komm bis 13, es gelangt. Ja? Kenn ich mich aus. Das wird halt nicht funktionieren. Deswegen regen's nicht irgendwo auf einmal 5000 Euro einer, damit die alle durchfordert. Es geht halt nicht. Es geht einfach nicht. Aber das werden wir alle zum Gspüren kriegen und das tun wir auch grad. Und seit ein paar Jahren tun wir das auch ganz, ganz, ganz gewaltig. Und sobald du über das Thema was sagst, bist du ein Nazi-Depp. Und sie bringen es so weit, dass die Leut egal ist, dass man sie so nennt. Wenn's nicht schon zu spät ist. Weil's mir auch wurscht ist. Dann nenn mich Nazi, ist doch mir wurscht. Du bist ein geistig Behinderter. Fertig. Der keine Ahnung hat, was Nazis da haben, was ein Nazi ist, was überhaupt und sowieso. Hau ab. Hau ab. Wirst mundtot gemacht, ja. Ja, natürlich kann das passieren. Sicherlich. Also, wenn ich für a Buitl im Internet eine Freiheitsstrafe kassier, siehe das Schwachkopfthema, was war das andere noch? Da ist d'Faeser, glaub ich, da gestanden mit irgendeinem Schädel, wo jemand reingeschrieben hat: „Ich hasse die Meinungsfreiheit.“ Und dann kriegt der eine kriegt eine Hausdurchsuchung, eine Verhandlung und der andere kriegt eine Freiheitsstrafe. Tut mir leid, dann ist das Beitl ja offensichtlich richtig gewesen. Dann ist, was auf dem Beitl steht, ist offensichtlich, aber da muss ich nicht, da kann mir der Fernseher und irgendwelche Trotteln noch und noch 100 Mal erzählen mit, irgendjemand zahlt in 850 Jahren vielleicht einmal dei Rente. Nein, tut er nicht. Nein, tut er nicht. Denn er ist Analphabet. Wird er nicht. Tut mir leid. Wahrscheinlich wird er das nicht. Abgesehen davon verlieren wir sowieso in den nächsten 5 Jahren alle unsere Arbeit, weil KI alles übernimmt. Also ist eins Pimmel. Es ist zu spät, sagt der Schmidbauer Mani, das Gefühl hab ich auch oft. Ich werd so oft Nazi genannt. Du, mir ist das scheißegal. Vor allem im Internet. Ich mein, natürlich hab ich jetzt ein bissel den Nachteil, so mit von wegen, jeder weiß, wie ich ausschau. Wenn's drauf ankommt, findet man raus, wo ich wohn, et cetera und so und so. Dann werd ich halt gecancelt. Und dann? Und dann? Dann geh ich wieder in die Arbeit, doppelt so lang. Und weil ich hab was gelernt im Vergleich zu anderen Leuten. Ich mag aber keinen KI-Birger. Den werd's aber bald geben. Bald muss ich mich nimmer hersitzen. Ich versteh, was du meinst, aber Meinungsfreiheit war das Beispiel jetzt nicht. Was ist das mit „Ich hasse Meinungsfreiheit“? Im Grunde hast du recht, das hat ja nichts mit Meinungsfreiheit zu tun, ist aber auch keine Beleidigung. Und ansonsten ist von der Kunstfreiheit gedeckt. Das ist ein Meme, Alter. Das hab ich im Photoshop zusammengebaut. Wenn ich jetzt einen Pimmel einmal, krieg ich dann auch eine Hausdurchsuchung? Oder wenn ich, wie früher, stell dir Folgendes vor, wie früher in die Zeitungen, du malst dir einen Hitlerbart und einen Pimmel ins Maul. Werd ich dann auch eingesperrt? Nein, weil's keiner gesehen hat. Social Media voll geil. KI kann kein Boarisch. Noch nicht, Bernie. Blutdrucktabletten! Ah, der ist noch. Das ist, wie sagt der Hulk? Das ist mein Geheimnis. Das ist mein Standardblutdruck, Alter. Ich muss bloß hinkommen durch irgendein. Die finden die über, was, die finden die über dein altes Xing-Konto. Hab ich noch ein Xing-Konto? Ich hab keine Ahnung. Hab ich ein Xing-Konto? Ja. Tatsächlich. So, wen hab ich jetzt alles übersehen? Jetzt ist Themawechsel. Herr Murkowski, merci für den Euro. Jawohl, ein Live-Kruzifix von einer fetten, geldgeilen Katz. Miau. Herr Murkowski, merci dir. Grantlerbart Birger, bei jedem Rage musst jetzt deine Rage-Ohren anziehen. Gesichert rechtsextrem mit süßen Katzenohren natürlich. Das ist also, so krieg ich die linken, pinken Vollspacken, die nicht wissen, ob's Manderl oder Weiberl sind, erst einmal in den Stream rein. Oh ja, Katzenohren, schau, jeder ist einer von uns. Ja, na. Und dann aufs Maul. Und Indeed-Konto, nein, das hab ich nicht. Ich weiß, wer ein Xing-Konto hat, wird durch KI ersetzt. Wer wirklich was leistet, braucht solchen Quatsch nicht. Das ist richtig. Ich hab gar nicht gewusst, dass ich ein Xing-Konto hab. Ich weiß auch nicht, wann ich das jemals gemacht hab. Dann bin ich nicht auf dem neuesten Stand. Ja, hab ich gefunden, als einmal um dein Wikipedia-Eintrag gegangen ist. Oh, ja, du sagst, das ist ja wirklich, und dann ist, das ist mindestens 15 Jahre alt. Von dem Ding weiß ich nix. Katzenohren in Regenbogenfarben. Ich kann's ja nicht einmal löschen lassen, wahrscheinlich, weil ich die E-Mail von damals gar nicht mehr hab. Birger braucht eine Wutperücke. Ja, bitte Themawechsel, sonst erschlag ich irgendwas. Jetzt Handball, Ruhe. Ich hab einen guten Themawechsel, gehen wir ins Bett. Ja, schlaf ich. Jetzt hab ich noch schnell das T-Shirt komplett durchgeschwitzt. Ja, das passt. Birger, ab morgen bin ich eine Katz. Als Katz geht's dir den ganzen Tag nur fressen, wennst du Gacker nicht abschneiden lässt, kannst den ganzen Tag vegeln, kommst heim, frisst was, schlafst, passt, Alter. Beste Leben. Da hast du deinen Store kann, dann muss 15 Jahre her sein. Aber schau mal, das kann man eigentlich löschen lassen. Das ist ja völlig, völlig, völlig. Wer braucht ein Xing-Konto? Was hab ich mit dem überhaupt da? Keine Ahnung. Anderes Thema, was ist jetzt mit Randall's Monday? Das hab ich mir immer noch nicht angeschaut, ich sag das freiwillig, was ist. Du, ich hab jetzt noch schnell. Randall's Monday. Du hast einen Zwickel. Ach, das hast du mir schon einmal gezeigt, glaub ich. Weiten. Dies sind die. Oh mein Gott, der unglaubliche Matt setzt seine furchtbare Mutantenkraft ein. Dies sind die Abenteuer des Rand. Ach, das ist das Adventure-Ding, gell? Ich tu's emol auf die Wunschlisten. Aber ich glaub, bevor mir irgend so ein No-Name-Adventure spielen, wird erst einmal Deponia und seine Geschichten ausbaggelt. Starter schreibt, ich bin jetzt auch hier, haut euch eine gute Nacht, der Starter Hansen sich in ein lustiges Popkultur-Point-and-Click. Ist das was mit dir? Das ist von 2014, so viel Pop, das ist, wobei das kann genau die Popkultur haben, wo bei mir noch ziemlich fest sitzt. Riese Mike fragt nach dem Grüßbaum. Am Wochenende etwa in Weigendorf. Na, bin ich zu alt für den Scheiß, Alter. Was waren die Kritikpunkte bei den beiden Filmen im Kino? Beschissen und ultra beschissen? Was ist das für eine Frage? Was soll denn 28 Years Later für ein Film gewesen sein? Was soll das gewesen sein? Was soll das gewesen sein? Also, ich weiß jetzt nicht, ob's du schon gesehen hast, sonst kann ich natürlich nicht jetzt einfach antworten, was soll das gewesen sein. Aber ich mag auch nicht spoilern. Weil alles, was ich jetzt sag, spoiler ich. Das ist schwierig. Und Jurassic World ist eine Frechheit. Das ist einfach eine Frechheit. Da kommt der Tschernobyl T-Rex daher. Geht's ja auch nicht ins Kino. Geht's ja auch nicht ins Kino für den Jurassic Park Film. Alter, das ist das Schlechteste, was ich seit keine Ahnung mal gesehen habe. Das ist absoluter Trash. Das ist ein Trash-Film. Also, da hat schnell einer gemacht, ja, warte mal, machen wir am Wochenende schnell einen Jurassic Park Film. Ja, den machen wir schnell. Den machen wir schnell. Den kriegen wir hin. Dann haben sie ihn gemacht schnell. Dann war er da. Ja, Kruzifix, ist der schlecht. Ja, aber leck. Also, sowas selten Dämliches hab ich wirklich schon lange nicht mehr gesehen. T-Rex, der nicht gespannt, wenn man neben ihm ein Schlauchboot aufbläst. Und wenn so ein Unfall ist, auf einmal fort. Ah, okay, ja, das macht absolut Sinn, oder? Ja, egal. So. Freunde der Sonne. Kuss auf die Nuss. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations heute. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, das ist halt wieder ein bisschen aus dem Ruder gelaufen. Ich weiß nicht, warum das momentan ab und zu mal wieder aus dem Ruder läuft. Ich weiß nicht, was ist da los? Was ist da los? Ja, weiß ich auch nicht. Dankeschön auf alle Fälle. Danke für die neuen Mitgliedschaften. Habe die Ehre. Welcome to the squad. Danke für die ganzen Resubs. Ich hoffe, ich hab niemanden übersehen. Ich hoffe, es ist mir niemand böse, wenn ich irgendwas nicht vorgelesen hab oder sonst irgendwas. Ansonsten schreibt es mir in die Kommentare. Herr Nachschau-Squad, fühlen Sie sich gegrüßt. Kuss auf die Nuss. Wir sehen uns am Micker mit Thank Goodness You're Here. Und dann, Leute, ich sag, war es mir ein Fest, Triple F für die Moderatoren und ich hoffe, die letzten, wie lange haben wir jetzt da reingeschaut? Die letzten 20 Minuten, so einmal im Quartal. Da machen wir ein Format draus, so wie Schneider im Quartal oder Helge im Quartal hat's, glaub ich, geheißen. Das war mal so eine Sendung vom Helge Schneider. So nennen wir's Birger im Quartal und da hau ich dann einmal komplette Nazi-Schwurblerei eine Viertelstunde lang im Stream rein und verliere wieder 100 Zuschauer oder so. Und es ist nicht schade drum. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch was. Hauen Sie sich hinein. Habe! Haben wir heute schon mal gehabt, aber ist mir wurscht. Wart, damit der Sprengi sein Foto kriegt. Bepanthen. Scheiße, hab ich die schon mal reingehalten? Ich weiß nicht, ist mir wurscht. Dann kann da mal einen Gummihammer auch noch dazu halten. Halt's euch einmal, verpisst euch, bis zum Mittwoch um 20 Uhr, habe die Ehre.